Hallo miteinander. Willkommen zurück auf dem Coopcast. Das ist ganz komisch, wenn ich eine Ansage mache. Simon, mach du das. Mach du eine Ansage. Ich habe gedacht, ich halte mich jetzt mal zurück, weil ich mich schon immer so aufdränge bei diesen Ansprachen. Aber nein, herzlich willkommen zurück zum Coopcast. Ich bin der Simon und ich sitze hier mit dem Reto. Und wir haben schon seit Ewigkeiten nicht auf unserem Kanal gepostet. Das werden wir jetzt ändern. So auf die kalte Jahreszeit hin muss man doch ein bisschen sich einschmeicheln und gamen. Und heute werden wir Gunfire Reborn spielen. Zum Anfang, zum Anfang mal. Anfang. Ja, zum Anfang, genau. Und wir haben das jetzt eigentlich, glaube ich, schon 20 Stunden, habe ich letztes Mal gesehen, gespielt zusammen. Und es ist recht cool. Es ist eigentlich ein sehr Roguelike, Light. Dem Roguelike. Roguelite. Borderlands. So ein bisschen, gut, Borderlands ist immer noch etwas anderes, nur weil es ein Shooter ist, ja. Also ein bisschen mit ähnlichen Waffenmechaniken, aber ja, ihr werdet es sehen. Und es ist recht cool. Wir sind mittlerweile bei den Elite-Schwierigkeiten angekommen. Die Normalschwierigkeiten haben wir geschafft. Aber ja. Genau, Elite haben wir noch bei weitem nicht geschafft, obwohl wir gestern, vorgestern gemeint haben, wir haben es geschafft. Aber es ist uns dann nachher aufgefallen, wir haben es eigentlich nicht umgestellt. Es ist aus Versehen immer noch einfach normale Schwierigkeit gewesen. Aber wir sind durchgeröstet wie noch nie. Und wir denken, wir sind die Größten. Und wir haben nachher herausgefunden, wir sind es nicht. Ja, ich hatte das nachher, als ich im Bett gelegen bin, gedacht, also, ist das wirklich Elite gewesen? Da ist mir eigentlich plötzlich klar geworden, nein, das kann nicht sein. Weil es ist viel zu einfach gewesen. Aber während dem Spielen ist es mir null aufgefallen. Wir haben einfach durchgeröstet. Das hat sich gut angefühlt, ja. Ja, es ist halt, das macht das Spiel immer ein bisschen in the moment und alles andere ist egal. Wir schauen jetzt auf Elite, wie weit dass wir kommen. Man kann es eigentlich theoretisch bis ins Vierte spielen, was auch noch sehr spassig tönt. Ja. Und leider haben wir nur Kollegen, die schlecht werden, wenn sie in First Person rumlaufen. Darum, ja. Genau, darum sind wir halt wie immer einfach, oder wie meistens einfach das Zweite. Und ich denke, wir legen doch los, oder? Ja. Ich muss noch ganz schnell. Hey, Moment, ich muss ja noch einen Gegenstand zeigen. Kann ich nicht Stimmt. Also müssen. Müssen Also nicht. Müssen. Ich sag, das, sehen wir das da? Ja, es ist so ein bisschen ausgefiltert. Also gut, du musst vor dich selber hinheben. Ah, ja, genau. Vor dich heben. Ja, genau. Ah, ja, so Also, ist das ist, ich darf mich vorstellen, ein PlayStation 5 Controller, weil ich vor kurzem tatsächlich auch eine PlayStation 5 kaufen. Ich glaube, mittlerweile ist sie besser verfügbar, habe ich gesehen, online. Aber ich habe das zu einer Zeit gekauft, wo sie noch recht rar war. So in einem Laden hier, dort, wo ich halt bin, ich nenne jetzt keine Namen. Aber ja, es war ein cooler Moment gewesen und es hat noch einen Controller zusätzlich gegeben. Ich will aber eigentlich einen pinken Controller, so einen rosa Controller, das wäre super. Gibt's das? Anyway, es kommt jetzt alles nicht so drauf an. Machen wir doch. Wir können loslegen. Ich sehe, dass ich noch ein bisschen müde aussehe. Szenenwechsel machen. Also gut, ja, Entschuldigung. Ja. Nein, also ist alles gut, kein Stress. Ah ja, ich könnte auch noch schnell sagen, etwas zu meinem Badmantel sagen. Es ist ein mega flauschiger, violetter Badmantel. Ich habe den schon ewig und habe mega viel an. Es ist das Geilste, wenn es so kalt ist. Einen dicken Pulli anlegen und drüber noch einen viel dickeren, flauschigen Badmantel. Ich sage euch, es ist super. Da muss man nicht mal heizen daheim. Wir müssen ja alle, wir sollten nicht so fest heizen. Wir haben wirklich nur 19 Grad da. Es ist Zapfenkälte in der Wohnung. Ich fragen, ist es so kalt? Und es ist schlecht isoliert und wir haben eine Ölheizung und es ist alles, es ist schlimm. Es ist schlimm. Kannst du schnell die rechte Hand nochmal aufheben? Ah, das ist die linke Hand, sorry. Und jetzt ein bisschen zu meinem Kopf, bist du vor mir? Aha, nein, aha, ja. Ja, so halb, du bist vor mir in dem Fall, das ist Priorität. Sozusagen. Ja, also gut, ja. Alles Gunfire Reborn, here we go. Ja. Genau, so sieht das aus. Ton gibt es auch noch gerade. So. Ja, wir sind verkehrt rum übrigens. Also ich bin der Fuchs, so Füchsin, und der Reto ist der Hase. Hase. Willst du den Hase sein? Weißt du, was du mit dem machst? Ich habe keine Ahnung, was der Hase macht, aber ich will den sehen, ja. Also ich muss den ausprobieren. Der ist irgendwie, ich weiß auch nicht, der wird gut, wenn er viel schießt. Man sagt da ist Spottern. Wenn man, Ja, nein. richtig. Und jetzt, wenn ich so auf den Screen schaue, ist das erste Mal, wo ich mich selber sehe. Also, so nicht die First Ah ja, stimmt. Ja, man sieht halt meine First Person, das ist richtig. Also, Vielleicht soll ich zum Erklären, mein Deal ist, dass ich Feier mache. Ich bin mit Feierwaffen unterwegs. Genau, und eben, mein Deal weiss ich noch nicht so genau, was ich mache, aber ich glaube, ich muss echt viel schießen, also schnell schießende Waffen haben. Bodere, wie man so schön sagt. Spottern. Und jetzt gehen wir wie so von Level zu Level. Jetzt sind wir aber auf Elite, oder? Ja, du wirst ja schon merken, wenn die erste Falle kommt. Da unten ist sie schon. Ja, genau. Und man kann dodgen und man kann gumpen und man kann schießen und man hat dann zwei verschiedene Waffen, wenn man die zweite findet. Im Moment haben wir nur eine. Aber normalerweise haben wir zwei. Und jeder hat so Skills, also unten in der Mitte haben wir so einen Hauptskill, das ist bei mir, ich kann nicht so Schwerter dafür schießen. Genau, so sieht das aus. Und Simon, was kannst du machen als Hauptskill? Irgendwie etwas mit Feuer? Ich kann das machen, warte, ich probiere es mal schnell vor dir anzumachen da. Ich kann so einen Fireball schießen. So eine Und das andere ist so, Meteor. Also ein Meteor, und das ist ein Fireball, den ich kann so dingseln. Aber den brauche ich kann mich jetzt eher auf den zweiten Skill konzentrieren. Also ich probiere mich auf das Also der, der so vorne kommt, so der Feuerball. Nein, der da. Sorry, jetzt habe ich es hinter dir gemacht. Der da. Ich konzentriere mich Wie auf oft den. kannst du das machen? Mega häufig, also etwa 8-mal. Also, ja, und dann Etwa gibt es eben noch. 8-mal? Und dann hast du Cooldown und dann lässt es wieder auf. Nein, das ist wie, ich brauche ja die Glöckli. Ich habe so Glöckli als Munition. Ah, eben, aber das ist Schwierige Granaten eigentlich. Aber es ist mega cool, weil ich tue das probieren aufzuleveln. Und dann nachher habe ich einen Skill, ich probiere den zu holen, möglichst, dass ich jedes Mal, wenn ich jemanden treffe, habe ich eine 50-prozentige Chance, dass es der Meteor macht. Und das ist so wie eine AOE und es ist mega cool, wenn ich das kann, wenn es klappt, so wenn ich das will. Aber ja, es ist nicht garantiert, weil es ist ja. Jetzt sind wir gerade in so einem Portal, es hat immer wieder an der Wand jetzt so ein Portal, wo man dann so kann, so Spezial-Encounters machen, genau. Oh. Ah ja, ich habe gar nicht über meinen anderen Skill geredet. Vielleicht, weil ich auch noch nicht so genau weiss, was er macht. Ich kann wie so eine Blume für schicken. Und die Blume tut dann die Gegner. Es macht, glaube ich, erstens Schaden. Und zweitens tut die Gegner so markieren. Und dann, wenn man markierte Gegner schlägt oder abschießt, dann macht es ihnen mehr Schaden. Ich weiß nicht so genau. Und dann gibt es natürlich irgendwelche Power-Ups. Machst du Korrosionsschaden, Reto? Ja. Kann ich dir das geben? Ja, geil. Ich habe jetzt etwas sozusagen wie angezeigt und dann sieht es der Reto an. Also man muss das wie explizit machen. Und sonst sehe ich eigentlich nur meine eigenen Waffen und der Reto sieht seine Drops. Ich habe das da. Ja, kann ich schon nehmen. Das ist ein schlechtes. Also, ist okay, oder? Mhm. Das war doch ein fairer Tausch gewesen. Genau. Und ja, übrigens Du hast noch ein finde ich Kirchli rausgekumpelt, falls du eins brauchst. Nein, ich bin da schon weiter, sorry. Ich finde es sehr cool, dass wir ein Game spielen oder Let's Play oder streamen, wo man wissen, was man nicht, also so halbwegs wissen, was man Ja, man wenigstens schon ein bisschen wissen, um was es geht. Ah, schau, jetzt ist da eine zweite Waffe gedroppt. Ja, es geht Ach, schon round. es glitscht hier rum so. Sorry. Thunderstorm. Was hast du bekommen? Ah, etwas für dich. Geht schon round. Etwas, Feuerwaffe. Fail. Genau, und immer am Schluss von so einem, wie sagen wir denn? Von so einem Dungeon gibt es so Ein einen Teil von Golden einem Dungeon, Goblet. Und da kann man eine von seinen Fähigkeiten irgendwie aufbessern. Ich habe jetzt zum Beispiel die Blumen, die ich vorschiessen kann, macht mehr Schaden oder kommt weniger Schaden über, wenn ich die Schwerter schiesse oder was ist das, was ist? Oder was auch immer. Ich wollte eigentlich natürlich mehr Schaden machen, das tönt doch irgendwie nett. Ich habe jetzt einfach 40% mehr Fehlschaden gewählt. Aber ja. Das ist total. Oh! Ja, die Falle. Das ist schon mal. Ich bin. Ja, das ist wirklich. Ich bin bekannt dafür, dass ich sterbe wegen Fallen. Du bist bekannt dafür. Das ist eine rote Truhe. Eine rote Truhe heisst immer, man kann irgendwie. Ja, eben, genau. Ah, nein. Das muss man einfach machen. Man muss Ich mach Cursed das nicht scrollen. gern. Ich mach das nicht gern. Das ist Ich einfach. weiss, ich weiss, aber ich will einfach einen Legendary Scroll. Ich meine auch nicht mit dem. So, Tatsächlich Arms Trafficker bekommen. Plus 120% Skill Damage. Das ist doch einfach gut. Was habe ich jetzt für einen Schrott Oh, das ist bekommen? Ja, was habe ich für einen Schrott bekommen? Das ist eine gute Frage. Arms Trafficker, Weapon Upgrades cost much more. Ah, genau, das wäre jetzt richtig kacke gewesen für mich. Ja. Ja, man kann die manchmal auch wieder loswerden, aber eher selten. Oh, schau jetzt. Das ist ein bisschen Indiana Jones Jump and Run. Das ist echt fast ein bisschen einfach. Ja, man kann natürlich auch. Ja, ich kann es ein bisschen besser. Fast ein bisschen einfach sein, das muss ich schon sagen. Schau, jetzt siehst du das, Scheiße. Oh. Jetzt hat mich getroffen. Plötzlich kommen drei Rauch. Das stimmt doch einfach nicht. Das habe ich noch nie gesehen. Schau jetzt mal, wenn du rausschaust, dann kommen doch nie drei nebeneinander. Nie. Ja, schon. Es hat immer eine Lücke. Manchmal ist sie nur klein, das stimmt, aber es hat immer eine Lücke. Schau. Ja, das ist geil. Ich sehe das selber wissen. So. Indeed. Das letzte Mal haben wir richtig auf die Prinzen bekommen. Ja, das war nicht gut gewesen, ja. Da haben wir uns nicht Mühe gegeben. Keine gute gewesen. Eine coole Waffe, die macht so träge irgendwie. Ja, ich irgendwie, ich bin noch nicht so mega happy. Das Korrosionspistoler ist. Oh je, da ist etwas los. Ja, aber wenn sie so gelbes Leben haben, das heisst Armor, kann man sie natürlich nehmen mit Korrosion. Und da leider Das ist Waffen. echt wie bei Das war eine Shotgun. Oh, das ist ja nett. Oh ja. Oder? Ja. Ja, oh ja, das spottert. Oder jedes Mal, wenn wir da. Oh, da ist ja die Ruhe. Ja. Was ich auch nicht gecheckt habe, das habe ich erst jetzt begriffen, als du das gesagt hast, dass man immer am Ende von einem von diesen Segmenten so eine Truhe bekommt. Das habe ich. Ja, Ich also, habe gedacht, das ist random. Ich habe gedacht, das ist einfach random. Also 20 Stunden. Nach 20 Stunden. Healing Surge Value. Nachdem gell? jedes Mal, vor dem wir so in, ja, es ist ja egal. Ja, egal, gell. Jedes Mal, wenn man in die Tür reinkommt, ist die Truhe, ja. Aber es muss auch zuerst jemand mal sagen. Also, das muss man. Also, weißt du, man kann es so unbewusst wissen. Kann man auch, ja. Wissen. Kann man, ja. Komm, wir gehen ins Niveau. Aber ich habe den Wolf nicht gesehen. Ah. Das sind auch schnell gegeben. So. Da hinten. So, Das ist übrigens nur ein Kermit. Oh. Ein Kermit. Ja. Der Frosch. Good old Frosch. So. Bei dem kann man Zeug kaufen, also das Leben, dann Munition oder da von seiner Granate, whatever. Und dann hat er noch drei Waffen und manchmal hat er noch. Das Also ist auch so ein grosses Scroll. Power-Up. Also, ich habe jetzt zum Beispiel kein so ein Power-Up. Ja, das hat er nur manchmal. Ja. Ja, das ist doch schon. Ich finde es sehr, soll ich sagen, praktisch, dass du mir Sachen erklärst, die ich gar nicht weiss. Ich selber nicht weiss. Oh, Aber ja, was? wärst du weiter. Oh, da können wir. Ich bin echt dumm, da bist du so irgendwie stehen bleiben. Was ist das so? Bist du da in dieser Badwanne drin? Sag mal. Ja! Die Stacheln im rein. Weg In die Stacheln rein. Oh, Aber die zuerst- sind alle gleichzeitig? Ah, nein. Ah, nein. Es ist ein bisschen floaty, das Ganze, wenn man nicht kommt. Das ist mühsam. Jetzt muss er das noch Dings oben abparieren. Das ist ja mal wichtig. Oh, das ist nicht gut gemacht. Challenge succeeded. Okay, das war einfach gewesen. Ich hätte da Gain Immunity to all Cursed Scrolls. Ja, auch noch mit dem. Warte, Ohne mit dem, ich hätte alle Scrolls. Ja, warte, warte, ich kann dir, Ja. ich Also habe die anderen eigentlich auch beiden gute sind nicht- Sachen. Die anderen beiden Sachen sind nicht gut. Ich hätte da den Peddler, gratis Peddler Sachen einkaufen das erste Mal. Ist nicht schlecht. Gut, ich kann es dir schon geben. Also was hast du? Ich habe entweder plus 3% Weapon Damage for every 100 Copper you currently have. Bis zu 1000 Copper machst du 30% mehr Schaden. Oder Lightning Shards. Ich sehe es ja auf dem Jetzt Screen. Ah, du siehst es auf dem Screen. Zugegeben. Und das Rechte. Ja, das ist alles nicht so geil. Aber ja, das, was ich kann, ist alles. Ja, gib. Also, was ist ganz links gewesen, sorry. Ja, gib dir mir das. Dann gebe ich dir das Scroll-Dings. Wie kann ich das machen? Du musst es auswählen und nachher Ich muss wegrühren. Ich bin schon ein guter, hä? Das kannst du richtig Das ist umscrollen. episch. Jetzt kann man sich die Cursed Scrolls geben. Und sich richtig aufpuffen. Okay, ja, ich habe nämlich recht viel Copper im Moment. Gain Immunity. Ja, das ist doch super. So, jetzt an mit diesen Cursed Scrolls. Kann ich in die richtige Richtung, ja. Da war der Frosch gewesen. Hast du bei ihm etwas wollen go grabben? Da habe ich noch, also, ist jetzt gratis? Das ist ja nicht gratis. Ja. Ah, warte, aber Waffen. Warte, sorry, sorry, ich bin. Ich muss vielleicht wirklich schnell die Waffen anlegen. Komm! Hey, wieso verliere ich so schnell Shield? Check das nicht? Wo explodiert, gell, das siehst. Ja, aber ich bin, glaube, nicht in der Nähe gewesen. Vor ist ein Schmied. Oh. Alter. Oh. Au! Ja, das ist gut. Jetzt ist es gut. Hei, hei, hei. Ich meine, das ist ja das erste Level. Wieso möchten die alle schon so weh? Die Elite, wir sind nicht mehr Noobs. Reforge kann man. Jetzt kann man die Waffen upgraden. Und man sieht zum Beispiel den Star Devourer da, der ist schon plus 1 und sie werden einfach plus 2, plus 3, plus 4 und so weiter. Und sie machen einfach, das Einzige, was es macht, ist, es macht mehr Schaden. Und weil ich irgendwie noch nicht so, ich weiß nicht, bin ich zufrieden mit diesen Waffen? Irgendwie nicht. Aber ich habe irgendwie sowieso, am Anfang ist es relativ günstig. Es wird dann teurer, es lohnt sich dann nicht mehr, jede Grümpelwaffe upzugraden. Au! Ja, das ist. Wie war das gewesen? Achtung, es wird so ein bisschen Nein. mühsame. Die Mühsamen haben können Ah, die machen weh, ja, das ist eben das Problem. Ja. Also, all die Kleinen. Die Mühsamen. Hinter dir ist ein Kleiner. Ja. Das ist hier nicht gut. So. Au! Was ist das gewesen? Nein. Ja. Nicht schlecht. Ich kann schon zweimal können Feuerschaden upgraden. For every stack of Blade Heart you own, increase weapon damage and skill damage by 8%. Ich glaube, ich muss sie doch einfach langsamer machen. Das ist sicher nicht etwas Schlechtes. Ist übrigens irgendjemand im Chat? Schaut uns zu. Ich glaube nicht. Ja. Ja, jetzt da in die Falle. Der Horsehead kommt Oh, mit dem raus. wir haben einen Das ist einfach cool, wenn sie jetzt markiert sind, sind sie. Oh, warte schnell, sie sind was? Was sind sie? Oh. Irgendwie unbesiegbar. Hey, ah, wenn sie tot sind, dann lebt es noch ein Momentchen. Okay. Ist das so? Cloning Robust Monster. Wow! Ah nein, Hey, sie tun Monster. sich klonen. Statt Delay Monster Death Time und it's killed. Au! Sie leben einfach eine Stunde oder zwei. Brennen? Wieso brenne ich? Wegen diesen blöden. Au! Wow. Ja, die, die Au, so es geht mir Granaten schlecht. schmeißen. Oh. Ei, ei, ei. Oh. Oh, was ist jetzt passiert? Das habe ich ja für einen Moment nicht gesehen. Oh, Keine Ahnung, was hier los ist. Ich bin jetzt drin, muss ich den vielleicht retten. Jetzt Vielleicht, mehr. das kannst du schon sagen. Ja, nee, Bildschirm ist ausgefallen. Was denn? Ei, ei. Da schau, da ist ein Scroll rausgekommen. Oh. Every six shot gains plus 80% Damage. Ja, das ist noch häufig. Ein Feuersniper da. Convert Shield Armor to HP and Max HP. Ist das Welle? Was macht's? Ja, das ist doch das. Convert Shield Armor to HP. Aha, man lädt quasi immer Leben auf. Also man hat nun. Aha, nein. Das ist falsch verstanden. Ja, ist das nicht gut? Ich habe das Gefühl, das ist natürlich gut. Ja, dann nimmst du die. Wenn das gut oben ist, ist es ein Vault. Und zwar ein guter Vault. So eine. Ich habe das Gefühl, wir werden in dem Vault innen sterben. Aber Nein. ja, Komm jetzt. Komm jetzt. Schau Ja, das jetzt, ist der ich habe hier einen Stutz. komische Lootzwerg. Ja. Willst du das? Ja, also. Ich kann ihr einfach Den Cursed ich Scroll kann ihr den geben. Cursed Scroll geben. Ja, aber vielleicht, ich habe gedacht, du willst darauf spekulieren, dass Ich du weiss, weißt, was ich meine. meinst, ja. Ja, so Aber ich habe nicht gecheckt, dass man das kann. Ich habe gemeint, das kann man nicht. Ich meine, es ist ja mega billig. Ja, es gibt derige, wo steht, du kannst es nicht abgeben. Aber bei dem steht es ja nicht. Aber ja, das stimmt, das hätte ich jetzt auch nicht gedacht. Ja, das ist billig, ja. Also ich meine, ich habe sonst nichts zum Abgeben. Also, dann gibst du die ab. Ja, das ist umso besser. Aber brauche ich 182 Stutz, ist das auch nicht mega viel. Ja, ich schaue mal, was da im Vault drin los ist. Also, Ich mache im Moment nicht so viel Schaden, das ist vor allem das Problem. Ah ja, man kann schauen, wer wie viel Schaden macht. Ja, eben, gesehen, genau. Ich bin oben, 200'000, Simon oh, fast ich bin froh, dass 500'000. ich das. Ah, das ist das, wo da die Steinmannsköpfe sind. Ah. Im Sniper ich sie. Ja, ich habe schon Du einen tust gekriegt. spotten, ja, also gut, ja. Es tut mir leid. Und hinten dran habe ich wieder einen gekriegt. So. Ist doch Ist das gut. jetzt schon gewesen? Nein, da hinten Dann- jetzt. Oh. Ah, oh shit, ich weg, sorry. Oh. Ja, ich bin ein bisschen am Zauen, ehrlich gesagt. Achtung! Oh. Aua, aua. Wow, was? Lass mich! Oh. Okay, warte, jetzt sind wieder Leute. Ah, ich hab weg, ich muss garten. Horse, ah, nein. Okay. Sorry, ich bin grad Leicht panisch. leicht panisch geworden. Uah. Ja, an mit dem! Anna mit dem. Ups. Schau jetzt. Third time unlucky. Plus 50% weapon damage. Obtain one curse scroll for every three mysterious chests you open. Ich hab doch Das gesagt. ist doch geil! An mit dem. Es connected. Ja. Und auf Ich würde nur die gute Feuerwaffen eigentlich. Hast du jetzt wollen da den Dings nicht wegschmeißen? Oder schon? Doch, jetzt komme ich ja Aber Curse Scrolls über. Verlau! Du, es nützt dir nicht einmal etwas. Lustiger. Also ja. Also ja, voll. Aber falls sie dir mal etwas würden nützen. Falls mal. Was ist eigentlich mit dem Ding hier? Cloud Weaver. Da innen, Achtung. Achtung, ich bin da innen. Au. Ich kann sie ja verbinden und so, also wenn man zwei verschiedene Elemente kombiniert, dann kann man so Sind wir da eigentlich so ein Spezial, bisschen safe vor Spezial Conditions geben. Ja, wow, das ist der Sniper-Typ dort hinten. Was ist mit dir? Ah, ich kann mich hier aber ganz fest. Sniper-Typ, weg mit ihm. Oh, da ist da mehrere. Mehrere, das sind einige. Wow. Aber die Schwerter im Ball, das macht schon gut Schaden. Aua! Mit dem Fall nicht gut. Fuck hier. Oh. Hey, der Typ hat mich fast gekillt, ehrlich. Ehrlich. Ah ja, was wir vielleicht noch dazu muss sagen, wir spielen das beide mit einem Controller. Was ihr vielleicht nicht können erahnen, weil Simon seinen PlayStation-Controller gezeigt hat, aber Fakt ist, es fühlt sich gut an mit einem Controller. Es ist auch nicht so, Es ist wie auch sagen nicht wir so, dem? Also wenn Es ist nicht so Counter-Strike-mäßig. Ja, wenn Es es ist sehr Counter-Strike arcade. wäre, wäre ich ziemlich verloren. Sagen wir es mal so. Okay. Aha, ich has Fall. Ich begreife das erst jetzt. Ich habe es wieder falsch geschrieben. Was Jetzt denn? habe ich jetzt meinen Super Skill können auswählen, dass, wenn ich jemanden treffe, dass ich dann den Blazing Meteor caste. Und ich habe gedacht, in der ersten Stufe, also man kann ja die Skills immer wieder verbessern, in der ersten Stufe habe ich gedacht, das ist einfach eine 50% Chance, dass der Meteor runtergeht. Aber die Chance, dass er runtergeht, ist 100%, aber er macht nur 50% Schaden. In der zweiten Stufe macht er 100% Schaden. Aha. So macht's. Jawohl! Ich habe einen Glimmering da zum Posten. Ah, nein, ich brauche den Glimmering nicht, ich habe Crimson Fire Scale zum Posten. Und ich Gut. nehme die sehr, sehr gern. Wenn du hier die Piercing Flame willst, kannst du sie Nicht im Ansatz. nehmen. Also, das kommen wir zum Boss. Achtung. Ah ja, voilà. Und das ist der Boss. Ja, es gibt immer Es gibt zwei verschiedene unterschiedliche Bösser. Genau. Zwei verschiedene mögliche Bösser. Und immer vor dem Boss kommt noch einer. Ja, der verkauft nur Schrott. Nur Schrott. Oh, das ist Ah, schon. ich habe mega viel Oh. Geld. Was ist los? Ja, in der Elite kommst du viel mehr Geld über. Das ist Nett. Jetzt müssen wir nur eine gute Waffe haben. Er droppt die jetzt. Wir schauen schnell das Intro. Also ja, Erinnert mich das ist immer noch ein bisschen weltbewegendes Intro, aber an die Skags in Borderlands. Hast du die Skags? Die können trotzdem recht gut sein. Der geht immer wieder dort rauf und dann kann man ihn zwar trotzdem abschießen, aber es kommen da noch so Bomben raus. Nein, das ist ein Missklick. Ah, das macht weh. Aua! Ja. Ach, ich hätte einen Bann essen. Wieso habe ich das Viechli gegessen? Aua! Ihr chargt nur dich, das ist mega angenehm. Henne, jawohl. Oh. Ah, schau jetzt. Es hat gerade noch ein Achievement gegeben. Er hat zum ersten Mal diese Difficulty getötet. Muss sein, ja. Was? Ah, schau mal, ich habe das da. Das ist gut. Aber es passt jetzt überhaupt nicht mit dem, was ich habe. Das da? Ich weiß nicht, was ich von dem soll halten. Das Reinforced Eggshell ist nein, hä? Was ist das? Ah ja. Is not. Also wenn man Ich mehr, habe im wenn man Moment kein Shield, Shield und Armor. Also wenn man Shield hat, wieso hast du kein Shield? Also sorry, habe ich das richtig verstanden? Wenn man Shield hat, dann kommt man weniger Schaden, aber wenn man kein Shield hat, dann wird man richtig Dann wird man richtig genatzt. nuts. Jawohl. Oh, ich habe jetzt schon die Fähigkeit, die ich kann mit dem Feuer durch Shield durchschießen. Ja, das ist super. Hey, ich muss, glaube, die Scroll da hier wegtun. Die da. Dass ich wieder Shield habe. Und dann sind nämlich die beide gut. Shield Recovery will not be stopped. Es ist wie langsamer, aber es tut immer Shield aufladen. Das heisst, ich habe eigentlich immer Shield. Das kombiniert Ah, sich doch gut mit Reinforced Eggshell. Ja. In dem Fall, ja. Ich mache das alles nicht, sorry. Ich bin einfach nicht experimentierfreundlich. Freundig. Experimentierfreundlich? Freudig. Das sage ich nicht, aber ja. Frei. Ja. Frage von Dialekt. Aber das da wäre in dem Fall zur Auswahl. Ich sage dir, es ist natürlich gut. Weil Also wie Schockschaden Aha. zum Beispiel macht einfach viel mehr Schaden, wenn du Schild hast, und viel weniger Schaden, wenn du. Ich nehme das, das ist recht, das ist gut. Vor allem kann man immer regenerieren. Ja. Das ist super. Golden Bow, das ist einfach cool, aber ich bin nicht der Herr Golden Bow im Moment. Ich habe die Waffe einfach gerne. Ah, schau mal, da hinten ist auch noch irgendwas gedroppt. Ja, das finde ich ein Mörser. Ich habe das, oder was ist das? Ja, Ist der Mörser? Bazooka. Ah, Tiger Bazooka. Cannon. Ja, aber da bin ich auch nicht, der Herr Tiger Cannon. Ja, was bist denn du, der Ich Spotter? bin der Herr Spotter. Also du bist vor allem Bunny Spotter, aber ja. Ich weiß nicht so recht, was ich von dem soll halten, Thunderclap. Es ist einfach nicht witzig, du kannst einfach. Ja, es braucht schon viel Munition, also weißt du, das ist schon gut. Aha, Ich muss es so. nochmal schnell nachlesen, wie das genau funktioniert, die Mechanik. Warte schnell. Swords out. Anscheinend, the number of flying swords is determined by the stacks of Blade Heart. Ich Okay. glaube, ich das bei mir auch mal nachschauen. Was ist Blade Heart? Sag mal, wie funktioniert Blade Heart? Das steht hier nie. Blade Heart. Gibt es nie eine Beschreibung vom Hero? Vielleicht gäbe es die draussen. Das müssen wir dann mal nachschauen, wenn wir. Oder da vielleicht? Ah nein. Ja, ich Sag habe noch nur. nicht. Ja, komm, wir gehen doch. Es ist doch. Let's go! Sind wir jetzt in dem Fall zum ersten? Ah, nein, doch, wir sind jetzt auch schon mal hier geschafft, aber wir haben der andere Boss. Genau. Jetzt könnte man sich da heilen beim Brunnen. Wenn wir aber ja. Aber wenn wir so gut sind, brauchen wir das nicht. Genau. So, dann sind wir da im Anxi Desert. Ja? Angst Desert. Anke, sorry. Anke Desert. Ich einfach still auf, ach, und böse Leute. Hey, es ist mega gut, dass ich da durch den Schild durch kann. Oh, es ist verwirrt. Ah, sie haben, ach nein, das ist Zündschnur. Sack. Ich will kein Gaffel. Ja, ich treffe schon. Achtung, Sniper dort hinten. Ist das was, wenn explodieren sie alle so? Es ist ihr Deal, nicht? Aha. Oder Aber, aha, ja, aber aha. Oh, gewissen, Oho, oh, also gewissen Gegnern ist ihr Deal, dass sie explodieren. Nach, sie kann mit der Zündschnur rauf und, Ja, also ja, wenn sie, aber er ist auch mega schnell gestorben, der Sniper-Typ. Ja, Jetzt so. noch welche. Ja. Das gehen wir doch. Ja, gut, ja, gibt's irgendwo noch eine Truhe oder so? Das Schau mal, da creept so Gold den Berg ab. Wo? Ja, jetzt habe ich es zusammengelesen. Wenn du das machst mit dem Händchen, sieht es so aus, als würdest du zielen mit einem Sniper. Übrigens, nur schnell noch zur Ich mach alles Info. andere als zielen mit einem Sniper. Egal, das können wir nachher mal. Ah, ist es möglich, dass du Feuer durch ein Schild durchschießt und die Sniper-Typen mega wenig Leben haben, aber viel Schild, also viel Armor Ah, eigentlich? nein, ich schiesse nicht durch den Schild durch, ich mache einfach durch den Schild durch. Also machst du wie Ich muss- Direct Damage, oder? Nein, also warte. Ich komme einfach plus 33% Damage Bonus auf Menschen mit Shield. Also Menschen. Aha. Menschen, ist jetzt ein bisschen- was heisst überhaupt Shield? Sind es die Blauen? Schild ist blau, ja. Das Gelbe ist Armor. Also es ist nicht so ganz perfekt. Aber ja, es nimmt- Also ich habe den Fuchs jedenfalls Au, sehr das macht gerne. weh, au. Und die Waffe, die ich habe, ist ja die coolste ever. Die Waffe, die ich habe, ist echt für nichts. Alles Also das ist ein Schmied, den muss man nicht abfetzen. Ja, das. Achtung. Au! Ja, nein. Au! Hey, es natzt mich. Oh. Da habe ich plötzlich mehr Leben. Was ist los? Au, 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 au. Du hast dafür kein Schild mehr, oder? Ja, aber wieso? Vorher habe ich noch weniger Leben gehabt. Ich habe 215, vorher habe ich noch 152 gehabt. Oh, das sind mega viele Nice. Picke da hinten. Gezogen, sorry. Sorry. Warte mal, gut. Ja, da oben. Da nicht einen, nicht zwei, nicht ein. Ja. Da ist noch einer! Hey. Wirklich gut, aber jetzt habe ich wieder 170, hä? Wieso ist das so variabel? Oh. Oh. Ach, noch hinten ist einer. Schießt aus allen Röhren. Hey, ich treffe. Nein, ich sag das. Es ist, Also, macht Ja. keinen Schaden. Nein, ist weg. Okay, haben wir sie. Ja. Da ist noch ein Portal. Ja, was ist hier nicht? Was ist hier nicht? Unten ist noch ein Schmied. Hä? Hey, ich muss dringend eine bessere Waffe haben. Das ist. Ein Peddler kannst du kaufen. Wo ist der Peddler? Da oben. Ah, Also, wo? Da, gerade innen dran. Also, rauf und dann links. Also da, wo ich bin, da. Da hinten. Ah, In der schnell Post. in aller Gemütlichkeit die Truhe hier auf. Die per Zufall hier gerade erschienen ist, neben dem Ausgang. Sorry, hä, was ist das? Ich bin am Glitchen. Ich rede ein bisschen viel, aber es ist okay. So. Aber es ist okay. Ich bin ein bisschen excited, dass wir wieder streamen, muss ich sagen. Ein bisschen, Es ist doch gut, ja, es ist doch cool. Peddler verkauft gerade genau. Nein, du, interessant. Secondary Skill Capacity gets doubled. Das ist nicht nur schlecht, ja. An mit dem. Man hat es ja. Das ist nichts. Wo sehen wir eigentlich? Ah. Rounds of Rounds. Oh. Wortfindungsstörungen habe ich. Compare. Ja, ich. Der Händchen. Ich weiß nicht was. Der Händchen macht einfach keinen Schaden, das ist das Problem. Ah. Aha, wenn ich dashe oder einen Primary Skill mache, komme ich mehr Schaden über. Ist das echt mehr? Ich bin aber nicht sicher mit dem Händchen. Du siehst auch ein bisschen ridiculous aus. Du machst so. Du machst so rum. Halt, stopp! Es ist wirklich Ja, ich alles bin an mir nicht dem. sicher mit dem Händchen, aber das ist einfach. Ich habe das Gefühl, der ganze Körper bewegt sich, aber der Händchen bleibt stark so, wie er ist. Man trifft einfach auch nichts mit dem Händchen. Das ist wirklich. Ugh. Wir müssen trotzdem sagen, wir sind gut drin. So gut sind wir fast gar noch nie drin gewesen. Oder schon? Schon. Ich habe das Gefühl, ja. Ich glaube, wir sind sicher immer. Das Portal oder da oder hinten. schon immer in der Wüste gestorben, oder? Das ist Nein. möglich. Dann haben wir es nicht mal ins Wasserlevel abgeschafft. Ich bin nicht sicher, schon sagen, ja. Schau, jetzt erst Charmed. Jetzt nicht mehr. Jetzt ist er tot. Ah, Das ist wir eine alle Art Charmed. Eine Art Charm. Au! Mit dir. Abfahren. Ja, es ist super wertvoll, durch den Schild können zu schießen. Also durch den Schild, ja. Ich habe fast das Gefühl, meine Waffen sind für nichts, aber meine Skills sind mega gut. Achtung, da hinten ist der Elite-Typ. Oh nein, aber nicht der. Autsch, oben Sniper. Ah, ja. Zwei Sniper. Wir sind, oh, links sind auch noch Sniper. Es sind überall Sniper. Ah, ja. Ich kann ihnen Okay, die nicht mit beiden dem Händchen, Obersniper- ich sag das. Ja, der Obersniper weg. Also operiert sie. Aber schau mal, mein Skill macht so viel Schaden. Kann man nicht einfach den Typ wegnuken? Ah, ich bin da hinten in der Sackgasse. Oh. Fuck hier, Ich weiß weg nicht, hier. weg, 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 wo ist er? Oh, da. So, jetzt hat er kein Schild mehr. Weg mit ihm, weg mit ihm, weg mit ihm. Talisman. Schon wieder ein Talisman. Was ist das? Talisman plus 4? Das ist eine Waffe. Ist das? Das ist so ein Ding, so, gibt es nicht in Japan so eine, oder in China, ich weiß gar nicht, so eine Waffe, wo man so kann schiessen mit so Dings. Ich habe das, glaube ich, in einem RPG mal, in einem japanischen RPG gesehen. Hat jemand also mit zwei Blättern gekämpft. Also ja. Okay. Also das macht. Das hat sogar schon Gemini. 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 Nein, Ja, was das habe ich mache mir auch ich? gesehen. Gemini. Das ist übrigens Das ist alles irgendwie gut. Aber also ja, das muss ich ausprobieren. Das Weiss. Ah, das ist ein besserer Händchen. Noch ein besserer. Was auch immer. Und jetzt das da. Wow. Wie macht das? Ja genau, das habe ich auch schon gesehen. Also, willst du das Emotion verbraten oder was? Nein, aber. Ach. Ja, ich. Das ist doch nicht gut, sorry. Ja, es Das sieht schiesst nur viel nicht zu gut aus. langsam. Das ist, ja, Also, ja, Weapon, was also, macht es denn? Es macht Fire Damage. Also mir Oder macht was? Mir macht's Oder es tut Korrosion wechseln schon. zwischen Fire und Korrosion und. Fire. Aha, ja. Aha! Ah! Ah, was? Schau mal. Was? Was ist das? Hä? Das sieht irgendwie epic aus. Ah, du kannst wechseln. Aha, du kannst mit dem Steuerkreuz gegen oben kannst sagen, was für ein Element das bitte soll machen. Oder? Siehst du das? Sie Mhm, werden wieder, ja. sie haben andere Farben. Okay. Ah. Welchem Dings willst du wechseln? Ich weiss doch auch nicht, in keinem. Da ist nicht die Ruhe. Das ist Sinn. Das ist cool. Ja, das ist cool. Ja, es ist mega gut. Whenever hitting. Wow, das ist. Wow, komm jetzt. Oh, jetzt muss ich nur noch den Spotter haben und nachher Komm jetzt. scaled das richtig auf. Willst du jetzt noch mal zum Schmieden oder ist es gerade gut? Ich glaube, ich kann nicht mehr. Ich has versaut. Das ist gamet, hä? Ja, ich hätte vorher nicht sollen den Händchen upgraden. Ach. Missplay. Missplay. Cooling down. So, egal. Gehen wir sie ja zogen. Bis jetzt sind noch keine Wirbelstürme gekommen, das hat geholfen. Ja, ich glaube, immer der Wirbelsturm. Das ist doch so gut. Und dann gibt es noch den einen Boss, haben wir den jemals, du hast ihn einmal besiegt, der Flame. Der auf Flame, habe ich noch besiegt. Ich glaube, ja. Oder nicht? Ja? So sagst du. Sehr gut, das ist ein Bolt. Achtung, holt man aber dann das Zeug da. Was ist das? Ein Elite-Boss. An mit ihm. Da hinten. Ah ja, weg mit ihm. Hey, ich treffe kein Gattentor mit dem blöden Händchen. Er tut ja nicht selber zielen. Ich sehe, wie viel Leben das er hat. Das ist gerade. Jetzt gerade kein. Schön. Das haben wir Ich gut habe das Gefühl, mein gemacht. Skill macht mega viel Schaden. Alles andere ist für nichts. Ich schiesse nur, damit ich meinen Skill kann aufladen kann. Ich könnte gerade so gut nicht schießen. Es macht keinen Schaden. Schiessest lieber in die Luft raus. Ja, das ist wirklich. Schiessest nur für den Skill. Das ist just. Dual Fang. Ja, der Händchen ist einfach geil. Er schießt so schnell. Ja. Also wirklich, da kann ich den Skill so schnell aufladen. Wow. Aber das. Ja, das sieht recht. Das schiesst so schnell. Ja. Komisch, ich probiere mal das. Was habe ich eigentlich als zweite Waffe? Aha. Ja, wie soll ich sagen? Das war alles ein bisschen für nichts gewesen, also nicht erwähnenswert. Ja, der Prism, ich weiß halt auch nicht. Der Prism ist jetzt nicht Du mit Ach, dem der du ab. Händchen und der Händchen und so eine Ich erinnere mich Mini-Dragoon. an ein klassisches Game, der Händchen. Ist das also ein klassisches Game, also ein älteres Game? Das sind die Wirbelstürme. Ja, danke für den, ja. Vermisst. Das ist mega mühsam, das nicht so schaffen. Es kommt vor allem. Also, wie verstehen. Das erinnert mich an Monster Hunter oder Behemoth. Ja, das stimmt. Uah. Das ist nicht eine coole Erinnerung. Aber Hast du überhaupt je einen besiegt, sag mal? Oh nein! Das Ich ist das immer dann mal bei Gelegenheit mal machen. Ja. Und dann viel machen, ja. Und Wintersturm im Rücken. Ja. Und der Wurm vor der Fresse. Die Sonne im Gesicht und so. Ja, und so ein Typ ist da noch hinter uns. Ah, was? Jawohl. Das ist ein Deadly Curse. Oh, ja, was tut's? Ja, der ist Elite-Typ. Ah, Elite-Typ. Ja, das ist gut. Oh, nein, ich bin tot. Ja, er hat dich genatzt. Nein, Hilfe! Hilfe! Ja, ich sehe, ich sehe, ich sehe. Ah, das ist gut gemacht. Ja, ich war ein bisschen nach gewesen. Oh. Ja, das sind gute Sachen da. Was? Schau mal, das ist für dich super. Alles. Minus. Wow, Das der Bogen ist auch heftig. Persistent, das habe ich schon. Das hast du schon? Ja. Ja, nichts. Schlecht ist es mir auch nicht. Was ist mit dem Cursed Scroll da? Plus 75% Weapon and Skill Damage, minus 75% Max HP. Nein, danke. Ja, wenn man viel Schild hat, ist das schon geil. Ja, ich habe kein Schild. Ja, ich weiß. Sag mal. Also hast du es irgendwo her... Ah, dort hinten. Ah, es ist dort hinten, weißt du. Weißt du. Weißt, weißt. Weißt, weißt. Ah, der schießt aber auch schnell. Ja, das ist einfach, ich bin einfach nicht zufrieden mit dem Händchen. Der Händchen ist einfach crap. Der Händchen Vierne weg, Reto. Das ist wirklich... Also jetzt da hinten, was ist hier los? Es ist heftig. Deadly Curse. Ich kann es nicht machen. Weapon und Skill Damage, minus 75% HP. Ja, es muss doch ausprobiert sein. 19. Jetzt habe ich noch 19. Du musst jetzt einfach noch Schild. Das ist wenig. Das ist schon ein bisschen wenig. Aber ja, wenn du mehr Das Problem ist, so viel HP. Ja, Weapon Damage ist eben egal, aber das Skill Damage, ich meine, plus 75% ist schon viel. Ah, Weapon Damage macht etwas aus, wenn du so spoderst. Ja. Ja. Warte, komm mal. Ich bin so weit. Ich sag das dem, ich wieder sterbe. Achtung, hier. Achtung, hier. Nein, das ist schon raus. Nein, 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 nein! Hast du Ja, wieder blöd. schon wirklich? Ja, ich weiss, der hat zur Zunge führen zu gehen aus der Decke. Ich meine... Wow! Was ist das gewesen? So auf diesen Anhöhen kann einem den Wirbelsturm nehmen. Oh, da ist etwas los. Eine dicke. Ah, zwei dicke. Oh. Einer ist weg. Anders Charm. Ja, es regelt sich oben an. Nochmal eine dicke, nochmal zwei dicke. Und Charms, geil. Jawohl. Ja, weg mit ihnen. Ja, es läuft. Also noch mehr, noch mehr. Oh. Schön. Wow. Wow. Ja, es war gut gewesen. Das ist ein Feierhändchen. Vielleicht ist der ja besser. Laserblatt. Nein. Ja, das haben wir. Wow, Anne mit dem. Mit was? Mit dem Ich seh's grad. besseren Ah, Star Devourer. Projectile plus 1 ist einfach gut. Du machst echt doppelt so viel Schaden. Meint der Frosch? Nicht für laut. Concealed Ammo. Ja. Mit dem. Was ist das? Hm. Heil. Was? Mega gut. Von mir aus. Es wird ja schon irgendwie gut sein. Keine Ahnung, was es genau macht. Keine Ahnung hat er. Da hinten ist eine Truhe, eine rote Truhe. Oh, das wäre schade gewesen. Sehr gern. Das ist jetzt einfach ultra heikel, weil ich kann nur HP. Ja. Beziehungsweise Dann kannst du jetzt erst das Scroll wegrühren. Kannst du ja cheesen. Ah. Scroll wegrühren, dann die Truhe nehmen und dann Scroll wieder nehmen. Ah, Da hinten ja, ist kann noch, also ich habe da hinten noch zwei Küchli. Wenn ich scroll, ist das schon wieder. Das muss ich selber wissen. Ja. Das wäre noch gut. Das da ist. Ich habe zwei Küchli genommen und es haben mir 11 Leben gegeben. Die Küchli tun in dem Fall prozentual heilen. He? Soll ich mir einen Stutz oder einen Normal Scroll holen? Ich habe mir Stutz geholt. Normal Scroll. Ich meine, Mit dem Stutz. obwohl Stutz haben wir auch mehr als genug. Jetzt habe ich halt, jetzt brauche ich die Kirchli. Warte, stopp, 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 stopp. Ich brauche die Kirchli. Unbedingt. Dort hinten. Beim Eingang, wo wir hergekommen sind. Jawohl, ich bin wieder full health. Mm. Ja, geil. Hast du Scroll wieder genommen? Ja. Ja. Ich bin gerade ein bisschen nervös. Da wird man gerade nervös. Wird man ja gerade nervös. Ich habe mir am Morgen die ganze Sendung nochmal geschaut. Wirklich? Das ist der, ja. Das ist der Hammer, ey. Vor allem, ich finde immer noch, der beste Moment finde ich immer noch der, ich kann gar nicht checken, dass das ganz am Schluss ist, wo der eine sagt, jeder kann machen, was er will, weil alle jeder verstehen, was sie macht. Und er, der Moderator, der sagt nur, okay. Und dann ist es 10, also ja, nein, die Ausnahme ist der fertig. Er ist wirklich so, er hat wirklich mit allem anderen wieder mega gut können umgehen, selbst die dummen, sexistischen und all die Äußerungen hat er sehr können, hat sie alle mega im Griff gehabt und gesagt, das ist jetzt Kacke gewesen und so. Aber bei dem hat er einfach nicht gewusst, was sagen. Er hat einfach, okay. Es ist nicht einmal sexistisch oder sonst unterste Schublade, es ist einfach nur eine dumme Aussage. Vor allem nach einer Stunde, wo Leute wirklich die ultra dämlichsten Aussagen, die sie jetzt gibt, gemacht haben, kommt er mit dem hinführen. Jeder kann machen, was er will. Das ist ja gerade eben das Gegenteil. Also, die ganze Stunde hat ihm doch sollen zeigen, dass es eben nicht so ist. Warte schnell. Ah, man Jump muss and Run. Run, oh. Das ist ja der allerneueste. Diese Floaty Controls. Ich mag. Hä? Ich bin Dashen, durch. Simon, dashen. Ah, Dashen ist der Trick. Ah, Dashen ist key. Ja, Ja, aber ich habe trotzdem geschafft. Was? Also- Das ist ja... Das Game ist doch nicht gemacht für Jump and Run. Nein. Was? Oh, ich habe noch Cooldown, jetzt bin ich wieder runtergefallen. Ich Ja! habe zugeschaut. Wir sehen es alle. Alle sehen wir, Simon. Ich bin natürlich gut im Jump'n'Run. Jump'n'Run. Ja, du bist sonst echt der Herr Jump and Run. Ja. Mein Wahlfach. Oh, ich bin wieder Cooldown. Achtung. Uff. Es geht irgendwie auch so unspektakulär. Ja, ins Feuer rein. Schau mal, ich stehe gerade so. Ja, es war Cheese gewesen. Ja. Warte schnell, warte, Ja, bevor du mir noch Kann da nicht durch. Oh nein. vor dem Zeug rumstehst. Ui. Challenge Event. Aha, da muss man wieder hinten rauf, wenn man es vergamed hat. Aber da muss innerhalb von einer. Du siehst, wir haben ein Zeitlimit. Wo? Und ein Spezial. Aha. Ja, wie kommst du jetzt Also da? dann ist jetzt die Ruhe. Ja, und jetzt? Hä? Wo geht's du denn? Nein! Nein! Aber okay, ich hab gedacht, man kann da drauf stehen. Das war nicht gewesen. Oh, wo ist das stehen? Oh. Ja, ich bin am Schiessen! Ah, Ah, was, da geht man nicht drauf. Ja. Nein, Also- aber das habe ich auch nicht gecheckt. Weg, du Feier, gang weg. Cool down, komm, komm, komm. So, und jetzt? Aber wo muss man jetzt durch? Da hinten ab? Keine Ahnung. Ah nein, da geht's raus. Ah! Da musst du nicht hinten ab, das ist für nichts. Ah, ich schaff's. Nein, wieso? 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 Ich Aber wo dumm. geht's denn da durch? Ah, so. Ich habe mal die eine Truhe geschafft. Bist du jetzt nicht da gekommen? Du Non-Critical Hits, ja, von mir aus. Jetzt muss man noch irgendwie dort raufkommen. Wie kommt man denn dort? Ah, da noch. Du musst einfach beim zweiten nachher musst dashen. Hä? Ah ja. Ist Mich verarschen? Wo geht's hier? Wie kommen wir noch zu der anderen Truhe rauf? Ja, das ist eine faire Frage, ja. Keine Ahnung. Ich hab das Dummes aufgelesen. Ah, to obtain additional rewards. Nein, Warte, down. ja. Uah. Hä, wie kommt? So etwas von unten. Das check ich auch nicht, wie man dort hinten kommt. Da oben, also wo geht's da hin? Ist nichts mit additional. Was ist die Truhe Treasure unten? chest is lost. Ja. Ja, nun. Komm da raus. Aber also, ich check's trotzdem immer noch nicht. Wo hat man den her müssen? Und wie kann man überhaupt die Challenge completen? Da hinten, ja, wahrscheinlich haben wir müssen die grüne Truhe holen. Da hinten kommst du auch noch irgendwie rauf, siehst du da? Da hinten Ja, aber du kommst wieder zurück, nicht? Halt, halt, stopp. Nein, da nicht da, sondern da, wenn du dort runtergehst. Ich glaube, du musst ganz außen rum. Komm mal mit hier, komm mal mit. Da musst du noch da ab, musst du runtergehen, dann dort rauf schauen. Dort hat es auch noch so Dings. Aha. Ah. Ah ja. Ah, Ah, jetzt ah, hast du es gecheckt. Ah, ja. Aber da und dann kann man das so. Rausgumpen und durchdashen. Oh. Was? Ey, anscheinend schiessen. Also da und dann. Um eine Ecke. Was? Ah, ja, man könnte da vielleicht. Ja, ich kann's. Ja, Ja, also es ist ja. Und dann muss man das noch mehrfach machen. Ja. Was ist der? Ich bin draussen. Ja, schade. Das ist doch schade. Ich bin doch auch gegangen. Aber ja, es wäre cool gewesen, wenn man es geschafft hätte. Wär cool. Es wäre schon cool gewesen, wenn man es gecheckt hätte innerhalb von nützlicher Frist. Das wäre auch cool gewesen, ja. Ja. Achtung. Hat etwas gegeben? Schmied ist da hinten. Ah, was? Wo? Was wo? Ja. Oh. Schau mal, ich habe schon plus 10 Crimson Fire Scale. Ich übertreibe es alle, weil ich keine Gemini Inscription habe. Aber hey, ist mir egal. Ich meine. Hexagon. Was auch immer. Papperlapapp. Schau, da rote Truhe. Get a random weapon. Das ist einfach bestenfalls schlecht. Zu Normal Inscription, zu einer Rare Inscription machen. Ich weiss halt auch nicht. Ist das nötig? Ja, das ist schon nötig. Oh nein, das ist schlecht. Reroll all inscriptions ist vielleicht nicht so schlecht. Obwohl. Ja. Ah, so jetzt. Das ist es halt einfach für nichts, für absolut gar nichts. Achtung, ich bin da wieder am Schlägeln. Autsch! Sniper haben wir genutzt, danke. Ja, ich muss so schnell chillen. Ah, ich habe den Sniper überhaupt nicht auf dem Radar gehabt. Ja, zweimal auf mich geschossen, dann hat es mich gehabt. Da. Achtung, dort oben ist ein Sniper. Siehst du ihn? Mehrere Sniper. Weg mit mir. Dark Face. Bam! Was? Aua! Oh shit. Ich bin ein bisschen in einer Ja, ich habe prekären keine Lage. Ammo. Ich habe keine Ammo. Ah, ich muss grüne Ammo haben. Kann ich mit dem. Sniper. Das Gefühl, ich mache viel Schaden. Wenn ich den treffe. Ich treffe halt nicht so oft, aber. Immer noch bohren. Ja, dann bist du gut vorne, ja. Oh, Damage-wise. Death wise. Schnell. Irgendetwas, was meine Schwerter besser macht. Wird schon gut sein. Schon recht. Ja. Bist du schon weiter? Nein. Nein. So ist es ja schon nicht. Fragst du dich was? Oh, mein Build ist so gut. Hey, ich habe so gut. Ich habe so viel Glück. So, jetzt kann ich weiter. Oh, Boss. Ah. Okay. Ich habe das Gefühl, haben wir es jemals geschafft? Ich glaube irgendwie nicht so recht. Nochmal minus 50% HP. Oh, vergiss es, das habe ich an. Vergiss es! Ja gut, du kannst Ja, es ich habe vielleicht sowieso schon. schon keinen. Also weißt du, von kein zu noch ein bisschen weniger ist sowieso. Aber plus 50% Copper gained. Also, es ist halt auch nicht so richtig wichtig. Ja, es ist nicht wichtig. Also ja, man nimmt es schon gerne. Ich nehme gerne Copper, aber ja. Hey, wir machen es gut. Ich bin stolz auf uns. Wir sind schon eine Stunde dran, übrigens. Das ist gut. Just saying. Gut. So, jetzt habe ich noch 10 Leben. Also, Auch mit das. gut. Dafür. Aha. Ist das so teuer gewesen? So, jetzt suche ich da meinen Star Devourer, der wird jetzt aufgegeilt. Gemini hin oder her. Gemini. So. Ja, wenn er mir Gut. ein Schild wegfetzt, dann habe ich Katze. Nicht vergessen, man kann die grünen Dinge kann man wegschießen. Aus dem, Ja, das ist. Gut, nicht weiter. Scheint's, ja. Ah ja, stimmt, sorry, ich habe weitergeklickt. Also der Wurm, der klassische Lindwurm. Zum Glück nicht der andere, weil der andere weiss schon keinen Plan, was der macht. Aua. Nice. So, was ist da? Nein! Die Pumpe! Ui! Ja, so wirklich. Ja, man kann die wirklich wegschießen, mal, es ist mega easy. Oh, Die er stirbt. stirbt, aber schon. Was, er stirbt? Ich sterbe. Aha. Ich wollte sagen, er Oh, stirbt so da, nicht gerade. so reingekommen. Wow, aber hey, man kann ihm mega Schaden machen, wenn er da so. Schau mal! Wow! Er hat dich. Ja! Ich sage dir! Was? Wenn zum er ersten Mal wegnimmt. Coinshot. Coinshot ist drauf. Rare, plus 30% lucky shot chance by consuming 2 copper when you land a shot. Was? Copper spent will be refunded if you successfully trigger a lucky shot. Ah, das ist natürlich gut. Du hast Investen für Nein. mehr Schaden. Ja, wenn du triffst, dann verlierst du Copper. Ja, Also, aber du kommst ja wieder Ah, nein, zurück über. Ja, nur wenn, also wenn du, ja, wenn du einen Lucky Shot hast, dann du verlierst Copper über die Zeit. Du kommst nicht immer zurück, aber wenn du triffst und einen Lucky Shot hast, dann verlierst du 2 Copper. Copper spent will be refunded if you successfully trigger a lucky shot. Alles Ah, nein, Copper, das du so gespendet hast, kommst du wieder rüber. Ja, und wenn du nicht triffst, hast du 2 Copper verschwendet. Nur wenn du einen Lucky Shot machst. Aha. Also, aber Copper logisch. spent will be refunded if you successfully trigger. Aha, nicht quasi rückwirkend alle Copper, die du verbraucht Nein, hast. das wäre Ah. ja ein Witz. Oh, das ist aber auch geil. By consuming Ah. 2 Copper Lucky Shot Chance. Mann, ich hätte eine gute Crimson Fire Scale. Und ich hätte, also mit guten Inscriptions, aber ich habe sie schon auf Level 10 und die andere ist nur Level 5. Ich meine. Das ist es eben, das ist es eben. Ja, ich bin momentan mega happy mit meiner Waffe. Ich kann es nicht machen, ich kann es nicht machen. Es ist das Yin und Yang. Ja, das habe ich schon. Das ist cool. Das ist natürlich einfach gut. State. Ich nehme mal ein Gemini Weapon mit. Coin Shot. Ist. Ja. Also, einfach nur nein. Das Strike Wing. Also für mich. Also wie viel Lucky Shot Chance hat man denn so grundsätzlich so? Das steht das nicht auf der Waffe. Nein. Das mit dem die. Sag mal, verliere ich. Ich verliere über die Zeit. Blaue Munition, wieso das? Wieso verliere ich blaue Munition? Also ich verliere, es geht einfach ab. Ah, Das Ding kann ist nicht. ab. Nein. Ja gut, ach komm, ja, sorry, ich bin grad- Wie haben wir den Boss so weggenukt? Können wir über das noch schnell reden? Ja, Plötzlich ist er einfach gegangen. Du holst auf, ich sag's dir. Hol Am ich Schluss wirklich auf? Ich habe im Fall, Oh ja. bin mir nicht Ich sicher. habe auch 1 Million mehr gehabt, jetzt, ja, ein bisschen, sagen wir mal so, ein bisschen. Also viel Glück. So weit sind wir bei Elite noch nie gewesen, sag ich dir jetzt. Also. Anne mit ihm. Oh, das ist jetzt so. Wenn ich das schießen. Ich habe fast das Gefühl, meine Skills machen echt so wahnsinnig viel Schaden. Es ist immer noch. Ah, und wenn sie mal marked sind, dann. Warte schnell, jetzt irgendwas UFO. So, der Schild. Oh, Nein, das ist der Effekt hier in dieser Welt. Du musst Ah. zuerst eins treffen. Ja, das ist vor allem mühsam bei diesen Lanternen da. Oh. Oh. Ich tue sie einfach alle mal ein bisschen abschießen, dann kannst du noch finishen. Ja. Achtung, Dings. Kappas. Autsch, autsch, autsch. Ich habe nur noch etwa 10 Leben. Das ist Ja, schlecht. oh, ouch. Ich habe auch ouch. Ich habe auch ouch. Fuck mit dir, du Kappe, das ist schon so eine Sache. Au! Was ist das gewesen? Ja, das ist. Wir müssen schnell warten, bis mein Schild aufgeladen ist. Ich habe, Ja, es ist fertig. Ich bin gerade fertig. Komm ich ah, ich habe mega Glück gehabt, 5 Leben. Also, das ist die Hälfte. Aber ja, wenn es nochmal 5 Schaden mehr gegeben hätte, wäre ich gestorben. Good and Evil. Ja, das habe ich auch. Das hast du auch. Gut, dann nehme ich Ich habe ja Ah. keine Curse Scrolls. Oder ist es nicht? Nein, du hast das doch gar nicht. Nein, stimmt, sorry. Das habe ich euch. Also hast du Cursed Scrolls überhaupt? For each Cursed Scroll you own. Ja, ich habe. Und es gibt immer Geil. mehr. Aber ja, stimmt schnell. Wie viel habe ich? Stimmt schnell. Eine. Stimmt. Ja. Stimmt schnell. Ich trinke jetzt etwas, das ist besser so. Du kannst gar nicht mehr so viel heben. Du kannst gar nicht mehr, also. Ich habe eine. Ich habe ehrlich gesagt nur eine. Ja, ist auch gut. Plus 100% Damage taken from Traps. Schau mal da. Ja. Also, willst du nicht? Nimmst du die? Danke. Da hinten ist noch Gold. Da hinten ist noch viel Gold. Und Blooms und alles Mögliche. Blooms. So. Ja, das ist meine Granate. Blooms? Blooms. Es geht uns gut. Wir machen eine gute Gatti. Ja, das stimmt. Ja, Gut, vorher bin ich fast gestorben, aber. ja, ich weiß. Es sind Kappas hier, weg mit denen. Das ist ein Schmied. Es hat nicht geholfen, dass sie so einen Schild haben alle. Das ist Nein. so. Nein. Sicher wie eine Eisenbahn. Ach, mit oben. Ja, nachladen, du Sack. Oh, Corrosive Aggressive Monster. Ja. Was ist da noch? Weiß auch nicht. Da ist ein Schmied. Ja, da oben können sie. Ja, gut. Nice. Einer mit dem Schmied. Ja, ich tue einfach die Waffen aufgeben. Ich bin all in auf die Waffen. Ah, das mache ich. Ich brauche die Waffen auch nicht ganz korrekt, ehrlich gesagt. Ich kann eine Fähigkeit dieser Waffe einfach ignorieren. Hat vielleicht geholfen, die nachzubrauchen. Bist du schon da oben? Nein, warte, komm, ich bin schnell da am Explorer gewesen. Den Schmied hast du aber gesehen. Ja, also. Ich hab's gesehen. Wer fragt euch? Ja. Sag nein. Komm jetzt auch noch mit der, da ist eine rote Truhe, warte. Und mit der Curse Scroll. Ja, schade. Replace all normal inscriptions with rare inscriptions. Komm jetzt, das mache ich. Ja, das ist schon gut. Was macht der Luxurious Gift Box? Keine Ahnung. Oh ja. Wait a minute. Yes, geil. Stutz, sag ich dir. Ja, das ist jetzt gut gewesen. Sagen nur, Gemini ist für arm. Ach, schau, da oben Kappas, weg mit denen. Das ist ein Ding, ein Portal. Da, Kavallerie. Kavallerie. Ah, dann brauche ich Da keine. kommen richtig wüste Heine. Oktopus, der Sack. Ja, die sind mühsam. Die möchten so. Oh. Ja, das nehme ich da gerade ein bisschen. Zurück. Autsch, autsch. Was ist das? So ein kleiner. Ich muss schnell chillen. Da ein bisschen. Oh. Ah, der blöde Oktopus. Okay. Oh. Irgendwo ist eine Aua. Kappa, irgendwo ist eine Kappa am Wüten. Aua. Hast du nicht? Aua! Ja. Schön. Haben wir es geschafft? Oh, ich bin jetzt gar nicht gut gewesen. Ey. Irgendwie ein bisschen. Ich muss dringend mehr Curse Scrolls haben, das muss ich. Also du kannst nicht mehr so viele Scrolls heben, nur so. Da, Aber das ja. Portal. Ah, nehmen wir zuerst die, das ist eine gute Idee, ja. An einem dem. So. Jetzt nehmen wir das mal so. Da wird man Einfach gerade nicht so viel grüne Munition, das ist das Problem. Bist du auch drinnen, oder? Ja, komm. Ah, Ja, schau, das ist kein Säck. Jawohl, Sander. Nein, Waffe. Hm. Ich muss ja auch wirklich, damit ich Schaden mache, muss ich zuerst wüst markieren, aber der. Bei den Büssen schon noch gut. Noch nie Büssen da. Da kommt jetzt der eine, der zum Beispiel. Ah, da. Oh! Aua! Ah, Zwei Berge. mein Back Schön. mit ihm. Thunderstorm, das ist nicht. Illusion. Habe ich nicht so eine Illusion dabei? Hm. Was? Das ist ja mega gut. Haben wir nicht noch irgendwo eine neue Scroll bekommen? Ah nein, neue Waffe, wo ist das Ja. gewesen? Warte schnell, ich Da habe. hinten. Was? Das muss ich nehmen, was? Ich komme. Wie ist das? Will horizontally split two times. Das ist ja super. Ich habe 50% mehr Movement Speed und 25% mehr Damage, wenn mein Armor oder Shield 0 ist. Ich meine, wow, ich bin mega schnell. Das ist geil. Zeig mal. Das ist Boah, ich bin fast ein bisschen. Das sieht echt futuristisch aus. Oh, was? Das ist recht für nichts. Das ist ja fast ein bisschen eine Borderlands-Waffe. Ja. Die neuen Waffen, die man bekommt, sind ja alle so ein bisschen meh. Meinst du? Ja, nur, ja. Das ist nur, weil wir sie noch nicht so richtig kennen, nicht weil wir schon Lieblingswaffen haben. Ja, vielleicht. Ist da hinten. Also ich habe jetzt nicht unbedingt meine Lieblingswaffe dabei, aber einfach eine, die irgendwie passt. Ja. Ja, das ist gut. Oh, ich weiß, das ist Das perfekt. ist nicht gut. Das. Es läuft einfach Natur 50% schneller. Das ist Ja, es ist schon geil. Es ist nie etwas, oder Schmied oder Truhe oder etwas. nicht. Also. Vor allem, ich mache 25% Schaden mehr. Auch in Natur. Natur! Ich werde beim Boss zwar wieder sterben, aber hey! First Wave. Warte, da ist das Ding, das Portal. Ja, es kommt da Monster ohne Ende. Ich muss sagen. Rechts versteckt sich noch eins. Zweite Welle. So ohne Ende ist es das noch nicht. Die erste Welle. Es kommt schon Wellen. Also da hinten ist einmal etwa etwas los. Achtung. Dann ist nichts. Ich sehe, ja. Ist allen. Kommt jemand. Ja, da hinten. Achtung, Achtung, doch, was ist das los? Das ist eigentlich das grüne Blättchen, das sie alle kennen. Der Typ Shielding Powerful Monsters, der muss weg da oben. Verrückte Monk. Vierte Welle, ist noch nicht die letzte. Die sind auch nervig. Wow. Da rechts. Rechts. Der verrückte Monk, weg mit ihm. Oben ist noch einer auf dem Dach. Der oben. Das ist erledigt. Was? Ich bin gestorben? Was ist das gewesen? Schnell! Weg da! Ja, irgendeiner. Ist schon dumm da. Ich bin halt schon eine Glaskanone. Es ist diskutiert. Es schlecht kein Geiss weg. Ich glaube, es ist durch. Ja. Das ist grusig. Das ist grusig. Warte, zuerst mal der Wolf durch. Nein, warte, da kommen wir noch, da kommen wir noch. Was? Oh, was? Eben. Denk! Last Wave, Last Wave. Ab. Achtung, Achtung. Wo? Rechts und links, ich komme wieder von den Dächern ab. Ja, rechts und links, kommt überall. Also. Der Monk. Nein, ich bin tot! Was? Hä? Kann man sonst reviven, warte. Ah, oder so, ja. Ja, jetzt bin ich gestorben, Danke. Scheiße, ich habe es nicht überlebt. Oh, ich stirb jetzt, ja. Oh, weg da! Hintere, hintere, hintere. Hintere. Ei, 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 es geht. Hi, ich weiss nicht, mich schießt irgendjemand, ich bin wieder gestorben. Ja. Vor ist ein Ding, ein Monk. Das tut nicht gut. So. Hey, das war nicht gut gewesen. Puh. Ja, das war happig gewesen. Mhm. Ich weiss nicht, ob ich das Stardew Valley noch mehr soll. Hey, ich kann mich noch nie so gut können bilden gerade. Das ist Wahnsinn, das ist irre. Ich bin all in bei dieser Crimson Fire Scale. Ich bin plus 13. Das fühlt sich gut an. Increase Weapon Damage and Skill. Ich muss echt mehr Ammo haben. Dass ich nicht muss aufhören schiessen. Innen. Jetzt der Schmied. Ich weiss halt nicht. Ich meine, geht's auch ohne das Gemini? Das ist die Frage. Ich habe das Gefühl, es geht ohne Gemini. Also. Plus 12. Anne mit plus 12. Ah, das ist doch super, ey. Warte schnell, da hinten ist noch ein Portal gewesen, nicht? Ich habe irgendwie das Gefühl, da hinten ist noch ein Portal gewesen. Ja, hinten. Oh. Spezialvolt, hä? Mhm. Wieder. Ja, eben, den Dings beschützen. Oh nein. Mhm. Das The letzte Mal seal schon is nicht gut loose, durch. Be careful. Monster Wave incoming. Ja, danke, ja. Also, hä? Können wir jetzt nur von dort hinten? Das ist ja easy peasy. Ja, man muss es zuerst noch dann zurückgeben. Ja, aber weißt du, wenn sie nur auf einer Seite kommen, dann machen sie ja Schaden, machen wir nicht zu wenig. Das Problem ist nur, wenn sie komisch näher kommen. Oder wenn sie einfach plötzlich so absnipern. Oder wenn sie so mühsame Typen kommen. Aha, es sind nur zwei Wellen. Ja, vielleicht sind wir da schon schlechter als das letzte Mal. Aber ich dachte, das könnte da schon noch heftig Typen. Machen wir da oben ist so eine Mühsamkeit. mit ihm. Oh, der Yaksha of the Seas muss auch gehen. Das sah da ein. Mal weg, sag ihm auch. Ja, das war geil gewesen, das ist kein Problem. Was? Das letzte Mal, ich mag mich erinnern, sind wir mal gestorben beim Dings. Schon? Ja, in der Wüste haben wir das gemacht und dann sind wir irgendwie verreckt. Irgendwie, und dann ist grün. Faster you move, the less damage. Das ist doch super. Heavy jetzt Attack gleich x voll. 2. Ungern, aber. Sag ja, Ich schon. dazu hinweisen. Aber ich habe gar nicht, ich habe noch nicht viel, ich habe noch nicht mehr Curse Scrolls bekommen. Das ist komisch. Ich will mehr. Ja. Kommt da schon noch. Viel Glück. Ja, wir sind fast beim Boss. Ich werde nervös. Achtung, die Umbrella Spirits müssen sofort weg. Sofort. Also erst bin ich nicht unser Kollege. Au, au, au. Irgendetwas hat mich genommen. Was ist das? Es fetzt mir echt 100% Schild weg. Einfach so. Ja, das Viel ist hier halt. Bogentyp gewesen dort hinten, oder wie? Ah, ich muss schnell wieder Ich hab warten, schon- bis mein Schild rum ist. Ja, mir geht's eigentlich gut. Das mit dem nur Leben ist schon gut. Das muss ich zugeben. Ich wollte nur sagen, du bist ja nicht der Typ, du hast keine Defense gegen Projectiles, die weit hinten kommen. Ja, das ist ja so, Nur ja. Nur Das ist ja wegen gut so, weil... Ja, der Boss ist dem mal nicht so geschenkt. Ja, das stimmt. Also, auf mich kannst du nicht zählen beim Boss, nur so. Was? Oh, was ist was? das gewesen? Exploding Lantern Spirit. Kannst du mich verarschen? Wir machen von irgendetwas aus den Schuhen gehauen. War nie im Raum gewesen. Ja, Der Schild tut schon relativ langsam wieder aufladen. das ist so, ja. Achtung, die sind Explosionstreffen. Achtung, Lantern Spirit. Oh. Was ist das was? Macht da weh? Da hin, blöder Krebs. Was macht da weh? Vorher kommen sie wieder. Ein White Shark. Arrogant Lobsters dort hinten. Krebs da. Skalpell. Da ist eine rote Truhe. Ah, mit dieser roten Truhe. Ja. Eine Luxurious Giftbox. Ich meine, das andere brauche ich gar nicht. Ja. Ah, mit dieser Luxurious Gift. Ja, geil. 3 Charges für den Dash. Das ist spannend. Was ist jetzt passiert? Achtung, sie kommen. Achtung. Was? Ah, ich kann die rote Truhe nicht können nehmen, du hast mich durchgebeint. Oh! Das hab ich nicht wollen, sorry. Dann ist ein Volt übrigens. Ja, warte schnell, kann ich jetzt schnell die rote Truhe nehmen? Kannst du durch? Nein, es ist gerade zu. Oh, sorry. Ja, Ich selig. Oh, Vor allem dort ist noch ein Schmied. Oh. was ist mit dieser Angelic Aura? Oh, hey, Oh, fuck, oh, fuck. das sind die Mönche, die müssen alle dringend müssen die weg. Die Kappas müssen da weg. Oh, alle müssen weg, alle müssen weg. All the arrogant blobs. Oh, auch tot! Oh! Komm mal. Ja, du bist jetzt mit im Feuer drin. Aber Sehen Sie, wo ich bin? Ich kann mich nicht bewegen. Schon gut, ich bin bei dir. Oh, ah, sorry, danke. Danke. Sind alle weg? Ja. Also nein, das ist einer. Aha, ja, hinter mir habe ich gesehen. Das ist einer. Okay, da. Ich Sorry, ich muss die rote Ruhe holen. Es tut mir leid, es tut mir leid. Das ist aber schon nett. Aber ich frage mich, welches die Waffe war, wo man können rechtsklicken kann. Jetzt echt den ganzen Rest vom Magazin rausgelassen. Das weiß ich nicht. Oder ist das? Ich habe gemeint, das sei eine Angelic Aura gewesen, aber hat echt die so einen orangigen Dings gehabt, der das gemacht hat? Nein, ist das wirklich Angelic Aura? Ja, zwar schon, ja, mal. Ja, ich weiß nicht so recht. Warte schnell, ich will schnell etwas schauen wegen der Katze. Das ist absolut verrückt. Okay, sie ist noch da. Das Portal. Ah, warte schnell, da vorne ist noch ein Goblet. Nein. Ja, und der Schmied ist auch noch dort, hast du gesehen. Wieso haben wir eigentlich aufgehört zu streamen? Ich glaube, das ist wegen Monster Hunter. Monster Hunter vielleicht, ja. Wenn es zu Recht wieder la einfahren von Monster Hunter World. Ja. Also wir sind Jump'n'Run. Du darfst zuerst. Nein, jetzt bin ich in dich reingetatscht. Das ist genau das Gleiche. Immer das Gleiche. Wie komme ich jetzt da wieder auf? Oh, das ist echt. Das ist nicht so schlimm gewesen. Das ist nicht so schlimm. Was ist jetzt so? Wo geht's da durch? Da geht's wieder rumdotschen da, oder rum? Ja, da Ecke, ab. Und da hat's dort Da ab. Oder nicht? Okay. Ja. Geht's nicht? Wie geht's? Dann komm, Ecke gumpen. Und vor auf das Ding drauf. Welches Ding? So. Und dann. Was? Aha. Nein. Oh, Und dann nein. runterfallen. Ich meine, sorry. Sorry, ich hab dich, glaub ich, Abgeschafft. Hä? Ja. Aber also die Truhe da oben, was ist mit der? Das Und kann man dann nachher noch eins schauen. Das zurück, erinnert mich ein bisschen an Easter Egg, oder wie hat das geheißen? Aber irgendwie haben wir gar keinen Timer. Ja, jetzt vor der Time ist vorher auch erst später gekommen. Das war knapp teuer gewesen. Wie kommen wir jetzt so teuer? Jetzt, also. Ups. Ja. Ah. Oh. Was? Da kann man nicht Also durch. das Ah, ja, das ist klar. ist ein bisschen kryptisch hier, das alles. He? Wahrscheinlich da. Da musst du irgendwie raufkommen. Da durch. Ah, Also da nicht wie ein Stegen, aber ich komme da rein. Wo ist der Stegen? Ja, da. Da in dem abgesperrten Bereich da hinten. Ah, ich komme nicht mal mehr da durch. Ich bin einfach. Es ist ein bisschen clunky, das. Ja, also. Da kann man ja auch nicht rauf. Jetzt bin ich da noch runtergefallen. Ist man da auch durch? Nicht wirklich. Ja, da kann es irgendwie auch nie rein. So richtig ernsthaft durch. Richtig ernsthaft. Ja, da oben ist es nett, aber halt, glaub ich, auch nicht die Lösung für all unsere Probleme. Doch, doch, da kannst du irgendwie da oben durchgumpen. Ah, da kannst du nicht rauf, hä? Ja. Festgehangen. Aber geht es da hinten echt irgendwie durch? Ja, kommt da hinten rum. Ja. Da kommst du. Hä, da kannst du aber schon durch. Warte schnell. Halt, stopp. Was wir alles machen für eine grüne Truhe. Ah nein, da kommst du auch nicht durch. Hä? Da Da, einfach da hinten rauf. Nein, warte, das ist schnell. Da. Da. Und jetzt von. Aha. Von dort rauf meinst du? Das geht eben gar nicht. Das längert doch nicht. Ah, Hey, jetzt werd ich ungeduldig. Komm, wir gehen jetzt. Meinst du, die Truhe macht einen Unterschied zwischen Das ist noch nicht mal unbedingt der Punkt, ich will es einfach schaffen. Wo du jetzt bist, dort bist du wahrscheinlich am höchsten. Da, wo ich Ja, jetzt aber da bin. hinten ist eben die Lampe im Weg, darum. Aha. Ich habe das Gefühl, man muss dann da über, weißt du, da auf das. Ja, auf das letzte, das sieht schon sehr nach Gump drauf aus. Ja, jetzt bin ich ab. Ja, Da hat es mir vorne auch geschwartet. Schon wieder? Das ist doch also. Da kannst du irgendwie reinschauen. Da. Jetzt nicht. Ja, wenn du eben da gehst, geh reinschauen, dann sieht man eben, dass da wie so eine Stege hat. Schau mal da. Kannst du nicht durchdutschen da hinten. Das ist so Invisible Wall. Wenn du. Nein, ich bin so dumm. Nicht durch das Netz durch. Nein, wieso? Wieso? Ja, also da kommt man im Fall nicht über, das ist eine grosse Illusion. Nein. Ich meine, dort, wo die erste Truhe ist, kann man nicht dort durchdutschen, wo die Stege ist. Die Das habe ich sehen sie echt, ja. dort habe ich versucht, überzuglitschen, überall. Nein. Jetzt, ey, Ah, du ich meinst schon da? wieder. Aha, jetzt weiss ich, wo du meinst. Ja. Hat Nein, das das ist eigentlich Netz. Invisible Wall, ja. Hey, ich drehe durch. Ich schaff's nicht mehr. Ja, also weißt du, man kann einfach zurück und dann raus, wenn wir raus wollen. Ah. Ah, kann man das? Ah ja, auf jeden Fall. Gut. Das finde ich eine gute Idee. Fast hässig geworden. So, weiter, weiter. Ich könnte den Boss töten. Weißt du, sind wir nicht mehr in der Übung. Wir sind das Gefühl, wir haben Jump and Run. Ich laufe im Fall richtig, ja. Da geht's durch, richtig. Der Schmied, das ist mein Schmied, echt der Schmied schon. Bin ich schon mit ihm beschäftigt? Nein, halt nicht. Nicht? Das ist natürlich ein Fauxpas. Darf nicht passieren. Das darf nicht passieren. Das darf nicht passieren. Nicht mehr. Oh. Was, wir sind schon ein Boss? Das ist vor allem irgendein Boss. Was? Nein, ist gleich. Der Ichthyosaurus, ist das? Sicher schon. Das Bild ist aber schon. Okay. Ah, ja. Schon. Sieht so aus. Sicher schon. Oh. Oh, schau mal. Ja, ist das jetzt nötig? Ich habe eine Curiosity Box. Komme ich randomly 3 Occult Scrolls über. Wo siehst du das? Ja, beim Peddler. Peddler. Aber das könnte auch eine verfluchte Scroll sein. Könnte, Das ist mein ja. Problem. Soll ich das jetzt nehmen? Ich habe gerade nicht genug Geld für das. Komm, Ich das machen würd's wir nehmen. für den Content. Und das hat es Netz gegeben. Bin ich voll. Ah ja, ich kann ja schauen, was du bekommen hast. Arms Dealer. Resolute Magic Magazine. Gut, ja. Das habe ich aber vorher schon gehabt. Ja. Ich glaube, nicht schlecht auf jeden Fall. Ist gut, also komm an mit ihm. Ich Also, hab ein bisschen jetzt muss ich mir ein bisschen Mühe geben. Hä? Jetzt kann ich da nicht mehr, jetzt bin ich nicht mehr einfach safe. Und ich habe wenig Leben, ich muss mir echt mega Mühe geben. Wieder Cutscene, wenn wir schauen. Ja, stimmt. Das ist immer Oh. der Herr Oberpirat mit der Herr Oberkanone. Wo ist er denn? Ich muss da die Kanone weghetzen. Hä? Immer ein bisschen am Boden schauen, das macht man immer falsch gemacht. Achtung, ja. Ja, fuck, jetzt bin ich schon wieder Bist du jetzt schon gestorben? Das kann doch nicht sein. Ja, kann nicht sein! Also, ich muss mich jetzt wahrscheinlich. Ja, ich kann nicht, ich mag nicht zu dir rennen. Das kann nicht sein, das kannst du schon sagen. Wie kannst du immer so schnell an dem roten Du bist 50% schneller, Simon. Ja, ich sehe es einfach alle am Boden und dann bin ich einfach tot nachher. Natürlich. Ich weiß nicht genau. Also die roten Kreise am Boden sind ewig, bis sie explodieren. Nein, ich sehe immer erst am Schluss. Ich schaue vielleicht zu wenig dort hin, das kann schon sein. Ich habe vielleicht zu fest Angst vor diesen blauen. So, jetzt Achtung. Achtung. Okay. So ewig, Das ist ewig. geholt. Verdammt. Ja, jetzt hat es mich auch verwütscht. Warte, ich Ich habe komme. versucht, das blöde Ding zu holen. Fuck. Hast du's? Nein. Ich has. Warte, warte. Achtung. Ja, gut, vorne. Jawohl. Also Ist aber ja, noch nicht fertig. jawohl, es ist noch nicht gewesen. Genau, jetzt müssen wir ihn erst richtig kaputt machen. Ja, oh mein Jetzt muss man Gott, schauen. Ich gehe rechts, du gehst links. Ah, nicht zu weit, aber so, dass er uns nicht miteinander kann natzen. Schau mal, nuke die Ware. Und dann schießt auf mich. Jetzt müssen wir wieder, was müssen wir, Lantern Spirits kaputt machen. Also einfach alles, was da ist, oder? Ja. Warte, kann ich's nehmen? Jetzt haben wir Glück gehabt. Jawohl. Oh, Weggenugt, sag ich da nur. Abyssal New Serpent Random appears. You mean Uff. Wow, hey, aber Ich habe es das erste Mal geschafft. Was? Es ist gar nicht so schwierig. Es ist gar nicht so ich schwierig. muss auch ein bisschen schauen, wo die roten Dings sind am Boden. Anne mit dem Glimmering plus 10. Oh, das ist der Jackpot. Sind wir wirklich auf schwierig? Also, ich hoffe, es ist schwer. Shrine Alles of andere wäre jetzt Recovery? peinlich. Shrine of Recovery. Ich kann gar nicht mehr nehmen. Obwohl, man kann ja. Ah, man ist gar nicht voll dort. Ich weiß ja gar Ich kann nicht, wie immer du auf noch die Idee mehr. kommst. Ich hab gedacht, wenn das dort voll ist, ist es voll. Aha, das ist ja noch geiler. Ach, ich bin völlig gepumped. Ich kann nicht. Boah. Was? Wir haben es geschafft. Komm, nehmen wir das. Und dann relativ solid. Also, ich meine, sein Leben ist ja nur so abgeschmolzen. Das Ding, ich habe wie nicht, ich habe einfach nicht, nie drauf, ich habe nicht aufs Wichtige geschaut in dem Ganzen. Das war ein bisschen mein Problem gewesen. Aber ja. Jetzt geht es tatsächlich noch weiter. Wir sind immer noch nicht fertig. Wir sind, ui, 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 da, zum Barry, hä? Mhm. Hey, ja, der Barry. Der Barry ist epic. Hey, ich bin so gut gebildet. Das ist krass. Das ist wirklich krass. Jetzt ist mir alles genau so, jetzt mir angeboten, wenn ich es brauche. Bist du mit mir? Oh. Ich bin mit dir. Haben wir jetzt schon die neue Schwierigkeitsstufe freigeschaltet oder kommt das erst noch? Das weiss ich gar nicht, das ist eine gute Frage. Achtung, wegen der Das eigentlich muss man es ja wie geschafft haben, oder? Also vielleicht zur Erklärung, wo wir das erste Mal durchgespielt haben, ist wie dort nach dem Boss, wo wir jetzt sind, ist fertig gewesen. Jetzt geheißen, zurück ins Inn. Ja, geht nicht mehr weiter. Und dann nachher, wenn wir beim zweiten Mal durchspielen, hat es dann das... Hat es die Eiswelt hier freigeschaltet, ja. In dieser Eiswelt sind die Ruhen nicht so cool, wenn ich das verstanden habe. Oder nicht immer. Teilweise, ja, sind sie ja wie corrupted. Oh. Oh. Dann ist ein Sniper. Sniper. Ich meine, mit Feier komme ich etwas Gutes, nicht? Was meine? Einfach, es connectet da mega gut, gerade bei mir. Also wirklich mit dem schneller Laufen und Du bist ja schnell unterwegs, ja. Ist eine rote Truhe dort drin. Ich bin gerade im Flow in, nein. Achtung, Schneebäre oder was ist der Mountain Guy? Ja, get a Curse Scroll. Nett. Alles brummt so da rausgumpet, aber. Upgrade. Au. Anna mit dem. Das Wichtige ist auch wirklich an, sich einfach treffen. Das ist das Wichtige. Ja. Also wie meinst du treffen? Also weißt, wenn ich mit, So wie wenn ich nicht daneben schiessen. Genau, ja, es ist immer wichtig zugegeben, aber es ist vor allem wichtig, weil der geht so ein Meteor ab und der macht, glaube ich, vor allem Schaden. Also ich weiß, ich nehme mich jetzt mal an. Warte schnell, irgendwie muss ich. Wow! Ich habe gerade Lust, Ah, das jetzt zu habe ich machen. mehr Schild. Ja, voll, genau. Jetzt habe ich eine, zwei, jetzt habe ich drei Curse Scrolls. Hey, komm. Jetzt gib mir mehr Schild. Das ist super. Ja, auch noch mit diesen Cursed Scrolls. Das tun wir schon gut. Da kann man sicher auch neue Waffen und so freischalten, wenn die Laser Shield da. Da sind wir nicht so dabei mit denen. Ja, stimmt, da sind wir noch nicht offen gewesen. Also, oh! Ah, das bist du. Das Also, ist erst kaum. einmal, ja, das ist. Ja, ist eines, ja. Wenn die Boss können reissen, dann hätte das eine Mal. Es ist schon nicht schlecht, dann wissen wir nämlich, um was. Also ich weiß nicht, um was es geht. Ich weiß es echt nicht. Ich bin einfach Was bei was? ja, bei dem letzten Boss. Aber du hast ihn zumindest schon mal gesehen. Ah, schau mal. Aha, ist es so? Sind wir bis zum Boss gekommen? Ja, machst du dich nicht mehr erinnern? Ach, noch dann sind Leute Wie hat der mit Boss viel, ausgesehen? so einem Bär mit einem Ah, ja, Schwert. stimmt, ja. Ich habe ihn sogar gerissen. Ja. Das war der Held vom Tag. Ja, weil ich auch keinen Schaden bekommen habe, weil ich das geile Upgrade hatte, ja. Plus habe ich irgendwie auf irgendwelche Schneebälle geschossen, die er vom Boss hat. Ja, genau. Ja. Und dort schießen für Monarch, oder wie er heisst. Wer ist das? Du bist am Anfang. Achtung, UFO. Ich habe wirklich das Gefühl, dass du die Leute da schützen, oder? Ich bin nicht falsch. Dann. Man kann sie trotzdem killen. Ja. Aber vielleicht einfach ein bisschen zäh, aber. Ja. Was war das gewesen? Nein, also. Wie viele Leute sind da eigentlich? Ja, das Sniper nervt einfach. Heftig. Sie nerven big time. Nerven. Ah, schau mal, ich habe genug Da war jetzt noch ein Portal und eine Schmiede. Ja. Und warte, die Truhe würde ich mir vielleicht schon schnell gönnen. Why not? Vor ins Portal rein. Vor ins Portal rein, die Truhe. Ja, das ist jetzt eben das. Jetzt kann man einfach irgendetwas. Corrupted Golden Goblet. Da gibt es auch irgendeinen Brunz. Ich fürchte, dass vielleicht bei dieser schwierigeren Stufe dann vielleicht immer die Truhen corrupted sind. Das wär Ja, schon- was wiederum das den Sinn vom Ganzen wird wegnehmen, nicht? Ich meine, da kann man Ja, das wäre das ein voll nicht mehr bisschen, selber in der Hand. stimmt. Das wäre ein bisschen asozial. Das wäre vor allem auch schlechtes Game Design, nicht? Ja, vielleicht, ja. Du, das kann man dort diskutieren, wenn's. Fühlst du in dem Fall den Hase an? Ja, der Hase ist witzig, ja. Sind wir beide ein bisschen am Spodern, sehe ich das richtig? Ich glaube, hinter mir ist irgendwo noch einer. Ah, hinter dir sind mehrere. Also hinter dir sind alle. Sicher ist da echt also relativ viele. Achtung, da kommt jetzt der Böse. Also böse sind sie alle. Was ist das? Ja, Also, weisst du, wenn Ach, Jugendliche du einfach weg. duplizieren den Sack. Wer ist es? Ich habe keine Ahnung. Sterben müssen sie doch alle. Nein. Was? Aha, das sind. Hä? Drehen, tut sich immer so komisch. Aber also können wir das verhindern, oder? Weil wir müssen einfach killen, wir müssen killen. Oh. Ah. Wow. Also haben wir jetzt irgendwie gewusst, wer falsch ist, oder wie haben wir jetzt das Nein, gemacht? keine Ahnung. Einer, der Ich habe zuerst drauf Salat. gehabt, auf den, den ich gesehen habe. Die Aura of Venom. Du schneller Seich. Das ist doch super. Weapon Attack instantly kills enemies, wenn sie nicht mehr so viel Leben haben. Ja, das ist geil. 40% oder so. 15. Ja, 40 wäre heftig. Ja, 14, 40 wäre heftig. Da creept wieder Gold runter. Ja, creepen, das ist ein passendes Wort. Da ist noch die Truhe, hä? Ah, Wo? Die ist schon offen, schon lange. Wir sind schon fast beim Boss, nur so Ja, wir zum sind wirklich Sagen. fast Boss. Ja, das ist auch gut, ich muss einfach um 3 gehen. Aber du musst gehen. Das ist komisch mit dem. Ist nachher nur ein Level, hast du gewusst? Nein, Es ist anzunehmen, ja. Es ist ja anzunehmen. Dann ist es Wolf, das ist UFO. UFO. Dem UFO. Geht schnell aus der Lage. Oh. Achtung, ein Sniper. Mehrere Sniper. Oh. Ah ja, Violett Dings. Geil. Da rein. Ach, schau grad. Was ist das? Dash Skill has 3 Charges. Ah, mit dem! Ah, da geht's ab, schau. Geht Ah, aber das das, Boot. Ja. Pass auf, das ist gerade die Herzhose, das ist allein sein. Achtung, ein Sniper ist jetzt. Sack. Hey, ich mach so viel Schaden. Das ist schwierig. Ist das ein Orb? Machst du das? Ja, das ist echt Kritten, dort das Orbs machen. Das ist Gell? Ich rede mir ein, dass es geil ist für einen Boss. Wenn er einen guten Crit-Spot hat. Was ist da, ne? Da ist mega viel los. What the heck? Achtung, ein Also, so Warg-Reiter sind hier. Sniper ist auch noch dort. Ich glaube, ich will auch zurückdrängen. Ah, ein UFO, weg mit dem UFO. Ist, weg mit dem, was ist mit dem? Rücksetzen? Autsch. Ich meine, du bist mega mühsam. Wieso kann ich Ah. den nicht machen? So? Das ist komische Area of Effect. So. Schnell die Contenance verloren. Wow. Ah, ich check's erst jetzt. Dashen füllt mein Schild gleichzeitig auf. Und jetzt kann ich dreimal dashen. Ich meine, das ist ja. Huh. Wow, wir haben mega viel Zeit. Schau ey, so. Schau so. Vor allem, es hat mega viel Stutz gegeben. Gibt es irgendwo an diesen Stellen? Ich habe das Gefühl, die Truhe sind immer. Ah, nein. Ja! Oh, aha, warte schnell. Weißt du das schon? Das ist für mich für nichts. Wo habe ich es jetzt gefunden? Ja, was hat es für eine Farbe gehabt? Langsam wird sie unübersichtlich. Ich glaube, violett war es gewesen. Da. Kann ich Also gar mein- kein Aha, und mein Recharge sowieso immer. Ja gut, also. Ja, nu, hä? Da oben, hä? Ja. Achtung, er ist Hier. Angreifer. Und wie cool, Achtung, Sniper. Da. Dude! Ah, danke, danke. Dann ist ein Frosch. Ja. Oh, mega viel Stutz gerade wieder. Ja, viel geil ist er aber nicht. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, komm. Das nicht, oh, ich kann mit Leute Nichts nicht, Schatz nicht. Wow. Ei, ei, ei. Ich habe das Gefühl, Area of Effect ist schon key hier, nicht? Weiss Eher ich als gar nicht. Sniper. Ist das so? Also, Aha, im Spiel meinst du grundsätzlich? Ja, schon. Man ist so viel los, ich will schon wirklich snipern. Aber ja. Gehst Dann du mir davon, damage-wise. Aha, ach, das ist schnell. Ja, ich kann so gut können builden. Ich meine, es ist so alles perfekt ins gekommen. Was ist das? Was ist das gewesen? Ich muss noch selber. Oh, nice. Danke. Hey, aber irgendetwas. Ja, der Typ da! Aha. Jesus Gott. Achtung! Achtung, ein Flying Saucer. Was ist das für eine? Oh, jetzt haben wir aber heftige Typen an der Backe. Nein. Was ist das dort? Ein Sohn! Robuste Monster. Da tut so Schnee sputtern. Ah, das sind die Yeti-Reiter. Oh, der auch mit Sniper. Das ist ganz schlecht. Und was gibt's nicht weg? Wow. Ei, Ja. Jetzt haben wir das schon wieder gut genug. Ja. Ei, ei, ei. Ja, wieder ein Corrupt-Sack. Das sind immer corrupt, ich sag's dir. Ja. Und da, Argus plus 10. Ja, nein. Nein, der Derix. Da unten ist noch eine rote Truhe. Und ein Schmied. Ah ja, Schmied. Soll ich mal schauen, was die Truhe Das ist meint. die Truhe, ja. Ja, da kannst du dir etwas gönnen. Ich denke, das zu machen. Ein Rare Scroll kaufen für 500. Ja. Nein, das ist ein Scheiß. Das will ich doch nicht. Ah, das ist jetzt. Wo ist der? Ja, das ist für nichts. Schau mal. Warte. Aha, nein, ist für dich auch für nichts. Ja gut, vielleicht gibt es ja da etwas. Also ist das so, dass es gar kein Schild gibt? Wird das overwritten vom anderen? Ich mal nehmen. Ah, ich kann das schon. Ja. Ich habe deins auch genommen. Mal schauen, ob das etwas ist. Warte, ich kann das ausprobieren. Jetzt habe ich Prince Scale plus Ah, das 8. ist easy, das macht einen Schaden. Ich habe so wenig Leben. Das ist voll easy. Also was? Ich kann einfach rösten. Ja, wenn ich das Magazin leer kann, kann ich auch weiter rösten. Ich sage Boss, sage ich. Schon? Ist es Ja. soweit? Ich glaube. Oh, Ist das der? Final Stage Jade Summit. Nein, ich glaube der gleiche. Ah, jetzt habe ich fast kein Leben. Jetzt habe ich. Ja, schade. Also fast kein Stutz. Ja, das ist schon. Ich brauche einen Eid. Ich bin zu weit. Ja, ich weiß es nicht so recht. Bullet Light. Ja, ich meine auch nicht mit dem, ich habe doch genug Ammo. Und hier upgraden. Muss man. Oh ja. Ja, sicher. Alles Stutz anschmeißen, was das ist. Schon. Ich spüre dich, ja. Also, teleportieren wir uns auf einen Summit. Viel gut. Das ist das Gleiche. Also nur schon die Animation sagt irgendwie, dass es der Endboss ist, nicht? So ein Melee-Typ, der in Schachenständen hält. Und wenn er sich so auflädt, dann muss man auch schnell. Au, ich bin gestorben. Ja. Ja, das habe ich. Achtung, runter, dort oben das Teil abspodern. Oben dran. Ja. Schau dir das an. Aua. Aua. Ja, nein. Also jetzt oben. So, die Sachen. Hey, ich bin schon wieder gestorben. Ich bin gestorben. Ja, dort. Nice. Ich kann überhaupt nicht mehr, ich kann nicht mehr spatzig. Nein, spatzig, ja. Au. Okay. Aua. Fuck. Achtung. Alleine Das ist Spatz. invulnerable. Weißt du das jetzt? Jetzt auf, ich bin Schiessen, ich bin Schiessen. Aber sie. Ja, das haben wir das letzte Mal auch nicht geschafft. Ja, und jetzt? Jetzt geht's weiter, jetzt kann man ihn killen. Das müssen wir vielleicht schaffen, um weiterzukommen. Echt. Oh shit. Ja, ich habe ihn genuked mit meinen Meteoren. Wow. Wow. Heftig. Fast. Ich meine, wahrscheinlich haben wir einfach genug Dinge, so, um ihn vorher noch kaputt zu machen. Was meinst du, ist so eine Damage Barrier oder sagen wir dem? Der Damage Check. Wirkt es jedenfalls. Hey, das haben wir jetzt also gut gemacht. Das war okay gewesen, ja. Ich bin noch eins gestorben, ich verleide es nicht mehr, ich sterbe es geht so schnell. Eins ist mir wirklich mega schnell wieder aufgelesen. Ja, ich bin gerade so erased gewesen. Aber was ist jetzt? Also ist nichts mit einem. Nicht gewesen, hä? Es ist einfach zurück ins Inn. Einfach mal muss man es wirklich schaffen, dass er den Kristall nicht zerstört, dass man weiter. Ja. Also weiter. Kann man echt weiter? Ich weiß es nicht. Ja, schau mal da. Challenge Success. Ja, es ist ja voll jetzt. Aha. Oh, schau mal. Gerade Da hat's ein Achievement Ding. hat es gegeben. Oh, jetzt hat's Achievement gegeben. Jetzt mehrere. Ja, schau mal, da Wow. bist du 5 Millionen bist du mir davon. Ja, also am Schluss ist es Und es hat Soul Essence gegeben wie noch nie. Völlig aus dem Jetzt könnte man den anderen neuen Typ auch noch freischalten. Genau, und jetzt ist es, ah, wir müssen das vielleicht auch noch schnell erklären. Jetzt ist es so, jetzt kann man, wie man das halt kennt von so Roguelites, kann man sich upgraden in diesen verschiedenen Trees. Kann man alles Mögliche kann man machen. Mehr Geld oder mehr Schaden oder bessere Skills. Also mega viel Zeit gegeben. Check Level Rewards. Ah. Aha, jetzt gibt es noch die letzten Dings. Freed Feline. Feline. Nein. Ist doch nett. Ah, das war jetzt eine epic Runde gewesen. Ja, es war sehr geil gewesen. Ah, schau mal, da kann man sagen, der Schmied soll noch mehr können upgraden. Also, da kannst du noch dreimal upgraden beim Schmied. Dort habe ich leider nicht zu viel investiert. Das ist beim Weapon Tree rechts. Ja. Wow. Okay. Die beiden Waffen, die wir freigeschaltet haben, sind eher so ein bisschen verneigt gewesen, hä? Kann man das so sagen? Ja, die sind schon verneigt gewesen, ja. Also verneigt ist ein Herzwort. Wir haben mega viel Zeug freigeschaltet gerade. Und jetzt kannst du schauen, jetzt kann man da wahrscheinlich die schwierigeren Dinge einstellen, nicht? Ich kann das halt nicht, aber ja. Anyway, ich liefere mal das Team. Wow. Wow, das war heftig gewesen. Das war jetzt ein Adrenalinschub gewesen. 2-stündiger Adrenalinschub. Was sind denn Occult Scroll Skills? Ja, das ist egal. Das ist eine gute Frage, ja. Ich möchte jetzt das mehr enhancen beim Schmied. Nein, eigentlich möchte ich den Peddler upgraden. Wo kann man den Peddler upgraden? Ah. Ah, was? Ah, der Denim. Peddler Item Slots plus 2. Ich meine, das ist doch cool. Ja, das ist Kann man sich cool, ja. mehr Zeug gönnen. Ja, aber der Schmied-Upgrade, auf das bin ich jetzt gerade rattig geworden, ich sag's dir. Wieso hast du dort dich nicht weiter gebildet, rechts hinten beim Hero? Da? Schon können. Ja, weil es der ist. Aha. Ja, Ja, habe ich jetzt aber das gerade, aber... Aha, ah, du hast schon, ja. Ja, die. Das ist verständlich. Take less damage. Ja, Ich ist schon weiss. nett, aber... Take less damage ist doch super, das habe ich, glaub ich, gemaxt. Oder ja, ich weiss, ja. Das ist doch auch gut. Rifles. Mehr Magazin, ja. Ja, auch nicht mit dem. Da das, ich meine, Egal. günstige Aha, ja. Posten. Da geht's 9 Seelen übrig. Oh. Ja, das war heftig gewesen. Das ist heftig. Ja, das hat sich gut angefühlt. Muss ich sagen. Und wir sind, ja, es ist lang gegangen. So eine Runde geht einfach, wenn man so weit kommt, geht's einfach lang. Das ist wirklich... Problem, ja. Jetzt kann man da Nightmare auswählen, so. Kannst, ah, Nightmare ist es. Nächstes Mal. Das ist etwas für, ja, vielleicht für eine Fortsetzung. Ah, jetzt gibt es keinen Tooltip mehr. Was macht echt Nightmare? Wenn wir eigentlich anschreiben auf dem Stream, was wir spielen. Weil hier Nein. steht, Es war ja nicht so klar gewesen. Also ich habe gedacht, wir machen jetzt schnell eine Runde da, sterben wieder in der zweiten Welt, weil ich irgendwie dauernd in die Fallen reingurke. Und Ja, das wäre auch möglich gewesen. Aber hier steht jetzt eben, wir spielen Marvel Sturm der Superhelden von 2014. Wo steht das? Beim Stream unten dran. Aber ja, es ist, schau, wir haben übrigens einen Zuschauer, willkommen. Wie kommt der? Also ich habe gedacht, wir machen jetzt schnell eine Runde da. Marvel Sturm der Superhelden. Wie kommt die Fallen reingurke und Ja. Kommt nicht so drauf an. Das wäre möglich gewesen. Aber hier steht jetzt eben, wir spielen Marvel Sturm der Superhelden. Ja, aber jedenfalls, das ist doch eine erfolgreiche Runde gewesen und da haben wir sich nicht künstlich verlängern. Genau. Und Ja, haben wir etwas vor? Haben wir irgendwie Pläne? Was haben wir? Also, wir verabschieden uns nicht wieder für 5 Monate, oder? Das ist ja, Nein, das ist nicht die ich habe jetzt das Gefühl, wir wollen schon jetzt im November und Dezember ein bisschen aus der Vollen schöpfen und ein bisschen in den Grind hineingamen, hätte ich Wie man jetzt so gesagt. Schön sagt, ja. Ja, also, ja, es gibt schon noch einige Sachen, die man kann anspielen. Man muss auch sagen, wir haben uns beide den Microsoft Game Pass gekauft. Das heisst, wir haben jetzt eine riesige Sammlung von Spielen, die wir auch einfach anteasen können, die wir schnell abladen können, schnell reinschauen können. Ich habe vorher noch ein Game gesehen, das jetzt wie so im Early Access ist, glaube ich. Wo man auch einfach mal kann probieren, ja, mal reinschauen. Es gibt einige Möglichkeiten. Es ist so. Und, ja, und was ich auch machen will, ist Ende Jahr die grosse, wie sagen wir denn, grosse Revue machen. Du sagst dem Abrechnung, ich sage dem Revue. Also je nachdem, wie man das, je nach Perspektive. Ich meine, wirklich schlechte Spiele gespielt, ja, wahrscheinlich schon. He. Aber schauen wir es Ja, wir haben uns an. ja das Jahr nicht so Mühe gegeben mit schlechten Spielen für den Graben. Das ist ja auch ein Grund, warum dass wir so eine lange Pause gemacht haben, weil es einfach auch nicht so cool ist, jede Woche irgendein Spiel für zu zehren und dann nach einer halben Stunde zu merken, dass es echt kacke ist. Das ist eigentlich noch cool eigentlich. Ja. Dabei wird man doch echt Zeit investieren in die Spiele, wo man weiss, dass sie cool sind. Monster Hunter. Ja, Monster Hunter, ja, also das ist cool. Ja, wir können auch mal wieder Monster Hunter World spielen. Ich meine, also streamen und so. Das ist ja, ich finde es nicht so schlecht, mal einfach etwas Beständiges zu haben, so eine Serie, die man durchzieht. Und, ja, aber gut, anyway. Und was noch vielleicht das Letzte, was ich machen möchte, ist, das Jahr noch ein paar Spiele, die das Jahr rausgekommen sind, spielen. Um ein bisschen können am Schluss sagen, was sind die besten Spiele von Wie zum Beispiel Gunfire Reborn. So, by Nein, the way, das Spiel heisst, wo wir nein. das gespielt haben, haben wir das eh einmal gesagt. Gunfire Ja, das habe ich Reborn. am Anfang, ich habe das am Anfang gesagt, ja. Aber Gunfire Reborn ist, glaube ich, vom letzten Jahr. Ende letztes Jahr. Aber ja, gut. Wir müssen ja nicht so streng sein. Das stimmt. Also, Ja gut, anyway, dann bis ja. zum nächsten Mal. Genau. Habt Sorge zueinander und bis bald. Gut Macht's Game. gut. Tschüss zusammen. Tschüss.